So. Schönes Ding. Hab aus Versehen auf den X-Button gedrückt. 20 is irgendwo! Bierman is da! Wegen Werbung 20 Sekunden später begrüßen. Ja, it is what it is. It is what it is. Gleichschenkliges Dreieck, schreibt der Far. Wann fangt jetzt der Stream mal an? Schmidi! Sis! Habe! Ich bin's! Oh. Hab ich ans Mikrofon gedroschen. Hoppala, Entschuldigung. Seit kurzem steht das Mikrofon nämlich da ein bissel anders da. Gefällt mir gar nicht so gut, aber werd ich schon irgendwie mich da nochmal dran gewöhnen. Timmy Boy! Grüß Gott beinand! Servus zu dir daheim! Habe die Ehre miteinander, grüß mich erstmal in Haufe, damit nichts passiert, bis der YouTube-Chat überhaupt kapiert, dass er online ist, dabei geht die Welt unter. Habe die Ehre an den Sonntag, Ruhetag, an den Marvel Maniac, an den Forest Squad, an den Biermann, an den Dominik, an den Fahrer, an den Weinstefan. Hoppala, das war Koppel ausgedroschen. An die Eva, an den Wager, an den Leck mir am Arsch, an die Leuchtrauschkugel, an die Boris Blut, an das Erdnussbrot, an den Herrn Reinl, an den Sprenger, an den Mornelkram, an das Enschli Reich, an den Herrn Baumgartner, an den Hogetres, an den Forest Squad, und den haben wir schon zweimal beide gehabt, das ist mir wurscht, an den Nitro King und den Sven. An den Darola, an den Steffi, an den Steffi. Das ist wichtig. Muss man wissen. An den Herrn Kratzer, an den Herrn Shagun, an den Christian, an den Herrn Bugel, an den Vaping Hobby, die Vaping Hobby, Entschuldigung, an den Löwenzepp, an den KNS Design, an den Timmy Boy, an den Lesolas, an den Raven, an den Metzger, an den Erik, an den Charlie, an den Frixler, an den Bavaria, an den Van hinten und an die Lord Katze. Und jetzt mag ich nicht mehr. Okay, hallo, Mister Löwenzepp, habe die Ehre, ist fucking schöner Stream, in der Woche Rhodos-Urlaub incoming. Da wünsch ich dir unfassbar viel Spaß. Wir haben es so kurz davor, dass wir wahrscheinlich auch noch mal fortfahren. So kurz. So. So kurz. Weil, ja, aus diversen Gründen, über die ich da jetzt nicht reden kann. Egal. Löwenzepp, merci dir, Dragon Cry. Ich hätt noch was zum Podcast-Thema schlechte Baustellen-Anmachsprüche. Mein Kollege sieht zwoa junge Malerinnen mit weißer Farbe im Gsicht und er sogt: Wennst mit mir zamm warst, dann dät's jeden Tag so. Dann dät's jeden Tag so ausschauen. Ja, ja. Gestern haben wir 3 Stunden zusammengesessen und haben die restlichen Folgen aufgenommen bis Ende August. Also nochmal für alle, erstmal Dragon Crime, merci dir. Deswegen verschwimmen bei mir grad so ein bissel die Folgen und ich weiß nimmer, wann was erscheint und wann wir was erzählt haben und so weiter. Aber ich glaub, die Folge ist schon da, wo wir über dieses Pain und so weiter geschmatzt haben. Das ist so schlimm, Alter. Das ist so schlimm. Das sind sicher die geilen Untermenschen. Ich find's so lustig. Und die meinen das halt wirklich ernst. Dass es erstens lustig ist und zweitens und so weiter. Donos sind sehr leise. Schnall nix. Wie sehr leise? Aber sind die wirklich sehr leise? Die können wir auch lauter drehen. Also ist nicht so, der war auf minus 5 und statt auf minus 8. So! 3 Stunden. Wie geht denn das mit dem Flocki? Ja, hauptsächlich haben wir ich und der Kani geschmatzt. In 3 Stunden Podcast hat Flocki auch nicht 4 Minuten Sprechzeit. Der Gara schreibt, wann Aliens zu bimmeln? As always, ungefähr um 10 noch, so wie wir das schon seit 5 Jahren handhaben. It is what it is. Ogaret, wo Eisschüssel mit Salz, Birgi? Jetzt passt zur Obacht. Da herin hat's schon wieder, ich glaub, also leicht über 30 Grad. Da. Mir rinnt das jetzt schon wieder vom Hirn, aber ich hab vorgesorgt. Ich hab mir im Urlaub, jetzt pass auf, ich hab vorgesorgt, weil's grad mit der Eisschüssel mit Salz geht, jetzt pass auf. Heute kommt Trick 17, jetzt pass auf. Ich hab da was vorbereitet in meiner Hobbythek. Foxy Boy, Trivia! Ursprünglich hätte in Alien der gute Harrison Ford die Rolle von Dallas spielen sollen. Aber er lehnte ab, wahrscheinlich weil er gerade mit dem Dreh von Die Rückkehr der Jedi-Ritter beschäftigt war. Ja, da hätte ich als Harrison Ford auch gesagt, du kannst mir mal mit deinem Alien-Scheiß. So, schau, was ich hab. Ja, gut, die Schüssel ist grün, das ist ein bissel von Nachteil. Die ist nicht ganz grün, aber fast grün. Egal, die ist fast durchsichtig. Ich hab eine unsichtbare Schüssel Wasser da. Jetzt pass auf. Und da liegen Eiswürfel drin. Das ist eine gute Idee. Ein paar bunte, ja, die sind sehr nachhaltig, die kann man wieder eingefrieren. Und damit ich dem Ganzen wieder entgegenwirke, Schluss jetzt! Ich hab heute jetzt eine Physikstunde ab. Jawohl, endlich wieder Aliens zu bimmeln! Bitte das Spiel fertig spielen! Ja, das werden wir wahrscheinlich in zwei Streams nimmer hinkriegen. Nicht ansatzweise wahrscheinlich. Jawohl, endlich wieder Aliens zerpimmeln. Bitte das Spui fertig spulen. Also kalt ist gut für mich. Sphinx Mad Max, merci dir. Dankeschön! Schluss jetzt mit der Donaterei. Also, und damit ich der Nachhaltigkeit wieder entgegenwirke, hab ich die Billo-Plastik-Eiswürfel von Toppitz eingeschmissen. Ja, Plastikfolie kaufen zum Wasser, aber das ist gut, das ist gut. Also jetzt pass auf, jetzt machen wir das so. Stellen wir jetzt da so her. Und ich hab mir in Malle, ich war ja im Urlaub im Juni, die meisten haben das wahrscheinlich mitgekriegt in dem Stream, wo wir dann drüber geredet haben. Ich hab mir in Malle so Kopftücher gekauft. Weiß nicht, die haben 1,99 Euro oder irgend so einen Scheißdreck gekostet, war mir wurscht. Dann Hauptsache, mir brennt das Hirn nicht auf. Oh, es is im Prinzip so e Schlauchschal-Ding. In Schwarz und mit so einem typischen Muster, scheiße. Alle Male Aquamaler! Spiel gut! Da unterhalten wir uns sogar in Kürze im Podcast drüber. So, das dun wir jetzt da rein. So, das machen wir jetzt. Oh, das Wasser is fei eiskalt. So, oder wie es is. Krieg ich jetzt gleich wahrscheinlich einen Gehirnfrost. Ja, dann winden wir das aus. Ja. Dann haben wir die Schüssel wieder da auf die Seite, weil das müssen wir später wieder machen. Das wird ja wieder warm, weißt du, wie es ist? Weißt du, wie es ist? Ich bin bestens vorbereitet. Ja, der Ventilator steht übrigens unterm Tisch, der blast meine Kasachs noch, das ist gut. Das machen wir jetzt so. Pass auf, jetzt rinnt mir dann wahrscheinlich gleich die Soße links und rechts runter. Oh, das is eiskalt. Oh, das war e gute Idee, Birger, das Gspier, bis du hergespierst schon. So, jetzt pass auf. Machen wir so, so, ja. Kopfhörer brauchen wir ja auch noch. So. Schön, schön. Schön. Und jetzt halt: Welcome to my hood, Alter. Ha? Rasier die. Rasier die. Jetzt müsste die eigentlich wie der Hulkster, wie der Hollywood Hulk Hogan, müsste die mein T-Shirt auseinanderreißen. Das war die beste Idee, Alter! MITM metrischen System zerm doa. Was redet er vom metrischen System, Alter? Die in der Schul oft GNUA 9 Millimeter. Wo? Nochmal. Marvel Manic, ich les nochmal in Ruhe vor. Flachwitz. Ich find's nicht gut, dass immer heißt, die Amis hätten nix mit metrischem System zum tun. Immerhin nutzen sie in der Schul oft nur ein. Jetzt hab ich's verstanden. Ich hab grad kurz aufpassen müssen. Marvel Maniac, merci dir! So, welcome to the jungle, bitch! So, wir schauen heute unfassbar gut aus, das ist gut für uns. Hauptsache, die Birn ist kalt, das bringt's voll. Merk ich jetzt schon, bringt's voll. Aber ich fürchte, dass in circa 20 Minuten ist das Ding wahrscheinlich genauso heiß wie ich. Es wird jetzt schon heiß. Warte, machen wir so. Datschig mer ein wenig in das kalte Wasser rein. So, machen wir so. Ah, ist das gut! Da hab ich mir selber was ausgedacht! Jawohl! Easy peasy lemon squeezy. So schaut's aus. Captain Lex Birger, ja sicherlich. Ah, ich muss bloß meine Haare aufmachen. Scheiße, das hab ich jetzt, scheiße, this opportunity is lost, aber wir streamen ja noch öfter vor der Sommerpause. Apropos Sommerpause. 2 Wochen noch. Nächste Woche, übernächste Woche. Dann bin ich fort und zwar den ganzen verfickten August. Und zwar Gott sei Dank! Endlich! Weil der scheiß Hitz da umeinander hocken, umeinander. Du gehst kotzen, ich sag das, wie es ist. So, wir schauen mal aus. Ins Gnack rein. Ins Gnack ist auch eine gute Idee. Ja, mal gleich noch, ich tu noch eine Ladung ins Gnack rein, wart. Ah, stark! Stark! Oh ja, gar geil, nicht vergessen. Wart. Okay. So, wir schauen mal aus. What can we do with the Drunken Sailor? Weiß ich nicht. Das heißt übrigens, what shall we do with the Drunken Sailor? Warum verlieren die Amis immer beim Billard? Weil sie erst auf die Schwarze schießen. Weil sie erst die Schwarze einlochen. Wann spielst du mal wieder LS? Oh, Mister Rose, da hab ich ganz furchtbar schlechte Nachrichten für dich. Herr Biermann! Ba, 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 ba. Da wo ich gern. Merci für den Resub, Alter. Jetzt kriegen wir wieder 25.000 Resubs. Wichstirchel Luke Städter. So. Mir steht alles, ich bin Pro-Gamer. Hallo, ich verstehe Fragen nicht. So, warum gibt's eigentlich kein Vollbier-Squad-Dirchel? Warum hab ich kein Vollbier-Squad? Das ist ja ein Schlauchschal, wenn man so will. Das Glaubenskörper, das nennt man nicht Bandana, Freunde der Sonne. Mama Motte! Schopp die Eiswürfel unter die Dirchel. Schopp die Eiswürfel unter die Dirchel. Das ist eigentlich auch eine gute Idee. Warte, da nehm ich mir einen. Ich bin jetzt ein Einhorn jetzt. Mama Motte, danke für den Tipp. Sehr gut. I'm a unicorn. I'm fabulous, bitch. Boris Blut, merci für den Zwickel. Straight out of Bavaria, Bier Gangster, ja, Vollgas, Alter. Welcome to my hood. Bitch! So, das ist gar nicht so schlecht, aber der ist fast ein wenig zu kalt, Alter. Der friert mir am Hirn fest. Bist du behindert? Ah, jetzt tun wir noch mal ein bisschen aufheben. So, machen wir so. Ah, das ist gut. So, sind wir jetzt bei Stargate. Hat da jemand so einen Binken am Kopf oder was? Ich weiß es nicht. Du bist kein Einhorn, sondern ein Eishorn. Oh, lecker Eishorn. Das ist richtig. So, Kinder, es ist, glaub ich, 10 nach. Weißt du was? Drauf geschissen, wir spielen jetzt Alien Dark Descent. Kinder. So schaut's aus. Eines der besten Überraschungshits des Jahres, wenn nicht sogar der beste Überraschungshit des Jahres. Wobei ich sagen muss, am Montag Check the Lines war aa verdammt gut. Gell? War verdammt gut. Was ist denn heute eigentlich? Ich seh's, ist ungewohnt. Bei mir steht 370 Leut. Das ist ungewohnt, dass das so wenig sind. Sag ich dir, was ist. Ich hoff, dass nix kaputt ist. Sag ich dir, was ist. Und wenn, dann ist es mir wurscht. So! Servus, Birger, gibt's deine Caps größer? Da passt mei Saufschädel net nei. Also generell gibt's meine Kappe sowieso nimmer, das ist mal abgesehen davon. Und wenn der dei Kopf net in e Snapback-Kappe eipasst, dann passt da koans. Außer irgendwelche Sonderanfertigungen. Was hast du für en Schädel beieinander, Alter? Mitzi! Hi, was hab ich verpasst? War lang net da. Fucking everything. Ich bin jetzt ein Unicorn. Da, schau. Ich hab en Knopf. Das ist mein X-Button, ey. So, Mitzi, mir jetzt wieder einzwickeln. So, jetzt warten wir noch schnell auf den Cybergamer Pro und dann ist es Schluss, dann wird ausgemacht mit dem Krampf da. Hörst Hintergrundmusik schon, ich hör's auf alle Fälle. Schauen wir mal, wie lang dass wir. Was, sogar Twitch hat angezeigt, dass du um 8 streamst. Was? Wo? Wo hat's das so gezeigt? Meine passt und ich hab en 60er Hutgröße und en 60er Hutgröße ist vielleicht schon hart groß, gell? Wenn der Dateien den Paulaner Spezi bringt, was du scho am Birger zuaust, so mog i des. Servus beianand, AF an geilen Alien-Schlachterabend, Hashtag Zerpimmelung. Hashtag Zerpimmelung, das wollt ich hören, Mister TCC Doggy, merci dir. So, ich hab mir eigentlich nur ein kaltes Getränk außerdo. Warte mal. Dann muss ich wohl aus der Schüssel saufen. So. Wird ihm nicht helfen. Das wird ihm nicht helfen. Muss ich da außersaufen. Ich hab mein Dr Pepper leider Gottes vergessen. Kinder, los geht's! Alerts sind aus, wir spielen heit, so schaut's aus. Ein paar Meter machen. Schauen wir erst mal wieder, jetzt brauchen wir sowieso wieder 2 Stunden, bis ich wieder einigermaßen das Spiel kapier. Und dann bin ich wieder Vollgas hooked und dann müssen wir nächste Woche wieder spielen. Cybergamer! Oh, auf die wollte ich eigentlich noch warten. Du geiler Scheiß. Endlich mal wieder da, geiler Scheiß. Zeit ist aber auch geworden. Merci dir. Küsschen aufs Nüsschen. So, Schluss jetzt. Dankeschön. Wir spielen jetzt. Ich glaub, wir haben auch straight in der Mission drin. Wir haben letztes Mal noch sehr viel diskutiert. Looks like the mainframe's terminal. Connect Hayes to that computer, squad. We need her help. A synthetic. If we can repair it, he'd be useful on the Otago. Look at that. These guys are nuts. These nut jobs do love their trains. They probably use those rails to move the containers around. We follow them, we find the crates. Is that a classification yard? Darwin era sounds great as a train stop. You gotta give 'em that. It's probably where those trains empty their cargo, which means storage facilities should be nearby. If I had to hide some containers, Warum labern sie so viel? I'd put them there. All right, squad, search the place. Find those crates. Okay. You see that, Sarge? Yep. Plenty of space for containers, but no crates. And those bodies. Are they... Weyland-Yutani commandos, yes. Was blinkt denn da rechts von uns? Chasing these containers. Oh, it's we now. You know what I mean. Ja, sag mal, wie viel labert's denn ihr? Ich bin 4 Sekunden in Game, ihr labert so Scheiße! Ihr Fotzen! Probably more important than it looks. In that case, I guess we follow the bodies. Stay alert, squad. These containers. This is it. This is the room we were looking for. Good job, squad, but it's not over. Not yet. We need more intel about those crates, starting with a way to destroy them. All of them. Search that room, people. I don't know about you, Marines, but I don't like the sight of those tunnels. Make sure you have enough resources to welcome these critters. Hayes is right, Marines. We need that camera feed to learn more about this mine and where Cassandra and the prisoners are located. Looks like you're done with the treatment area. But Cassandra's nowhere to be found. We have to dive deeper into the complex. That's the terminal we were Ich hab euch schon gelesen, die Mission buggt. Ja, bla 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 bla. Ich wollte aus der Schüssel trinken, lass mich in Ruhe jetzt. So, nehmen wir nochmal laden, so. Wie schmeckt das kalte Wasser? Brutal, Alter. Safe position taken. So, haben wir's jetzt! Safe position taken! Brudi! Hau da nicht! Okay, nochmal von vorn. Mir hammer gestern, letzten Mittwoch, wenn ich mich richtig erinnere, mir hammer jetzt ja lauter verschiedene Sachen. Mir hammer a paar neie Leute. Mir hammer an Perobas dabei, ist der anwesend? Weiß ich nicht. Der hat auf alle Fälle, ist das unser Sergeant. Weiß ich noch. Dann hammer an Shadowrunner dabei. Der ist unser Hacker. Hackerman! Und wenn ich mich richtig erinnere, dann hat der a Drohne dabei. Achtung. Ja, Drohnen, Truppenfertigkeiten, Umschalten, Anzeige von Marine, Drohnen. Ja, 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 seh ich schon. Dann hammer mir Geschütze dabei. Zwei Stück. Mir hammer jetzt ein Level erreicht mit unsere Marines, ich erinnere mich noch, wo die endlich ihre Spezialitäten kriegen. So, mit ihren, na, halt, stopp, nix da, mit ihren Klassen und so weiter. Dann wurde mir geraten, dass eine der Kernfertigkeiten diese Bewegungstracker sind. Und mit denen werden wir jetzt gleich einmal spielen. Sag ich dir, wie's ist. Da bauen wir jetzt einfach einmal da einen her. Ein Bewegungstracker, die kosten nämlich nix, die kosten bloß diese Command-Punkte da oben und die regenerieren sich wieder. Jetzt ist bloß die Frage, was müssen wir mir tun? Erreiche die Verwaltungsetage, um die Container zu finden. Das ist irgendwo da herum, zweiterst, und da kommen wir wahrscheinlich an Menschen dabei. Der bei so irgendwas schreibt, YouTube ist ja richtig gut, dort zeigt mir den Stream gar nicht in den Streams an. Ja, herzlichen Glückwunsch, YouTube. Das ist also ein bisschen der Grund, warum ich YouTube oder Twitch dafür hasse, dass sie mich nicht mehr streamen lassen. So, was ist. Ich baue jetzt mal da einen einfach hin. Das haben wir eigentlich noch nie da. Und wir werden jetzt einfach mal schauen, was dann passiert und was das kann und überhaupt und sowieso. So. Motion tracker deployed. Motion Tracker deployed. Wir haben auch gar keinen Zeitdruck, was ich die, ja, Maul halten. Was ich die ganze Zeit gemeint hab, dass wir mir einen Zeitdruck haben, weil ich gemeint hab, die Zeitleisten da oben, die fährt trotzdem weiter und dann passieren einfach random Events. Das geht nur weiter, wenn wir mir entdeckt sind. Sehr wichtige Information. So, jetzt haben wir da so ein Ding. Zerstöre den Bewegungstracker, die Explosion wird Feinde in der Nähe anlocken. Okay. Da haben wir unseren Panzer heraus, das passt auch. Und ansonsten, glaube ich, müssen wir, ja, man kann da wahrscheinlich schon außen rundum gehen, aber wir müssen generell wahrscheinlich erst einmal rein. Generell erstmal rein in die Olga. Stay frosty, Marines. Deswegen die 400 Viewer. Kann gut möglich sein. Vielleicht ist irgendwas im Algorithmus broken. Das ist mei, dann ist was. Außerdem, es ist Sommerloch. Das ist immer so. Außerdem spielen wir das Spiel schon zum fünften oder sechsten Mal hintereinander. Das ist auch sehr kontraproduktiv, wenn man drüber nachdenkt. Das ist mir ehrlich gesagt, das ist mir völlig klar. Ich muss auch, so ehrlich bin ich auch, sag ich dir, was ist, ich tät mir wünschen, es wär jetzt schon Sommerpause. Es ist nämlich einfach nur unerträglich heiß da herin und sonst gar nichts. Und da macht's halt einfach nur halber so viel Spaß. Jetzt ist die Frage, wie wir da vorgehen. Leute, Ruhe jetzt! Shadowrunner, guten Tag, Administrator Lachs, so, bin wieder da, melde mich zum Alien-Zerpümmelung, Zerpümmel, Drohnen, Snipe, Hacken oder so. Habe die Ehre, auch an Chat und am Vollbier-Squad. Shadowrunner, du bist, glaub ich, auch dabei. Du bist dabei, du bist der Hackerman mit der Drohne. Von hinten, merci dir, wenn du aus der undurchsichtigen Schüssel saufst. Ja, kennt sich ja so. Jetzt ist die Frage, kommen wir da sneaky überhaupt vorbei? Wir können ja erst einmal das Gebiet in Ruhe durchschauen. Ja? Da ist eine Tür drin, da ist aber halt rot. Schauen wir erst einmal rundrum. Kann man das aufschweißen da? Nein. Ja, gehen wir doch erst einmal weiter. Unser Command Point. Oh, da hinten ist. Oh, da hinten ist jemand, da hinten ist jemand. Ja, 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 ich hab schon verstanden, hab schon verstanden. Jetzt schauen wir mal. Der Bewegungstracker. Ja, es wär cool, wenn wir da hinten kommen. Jetzt gehen wir mal da so hinten. Da so her. Wie duckt man sich gleich wieder? Steuerung, okay. Da hinten sind die Besen. Haben wir da irgendwo Deckung, wo wir die wegtun können? Nicht wirklich, aber da haben ein paar Kisten zum Looten. Die holen wir uns natürlich schon. Jetzt wenn die da, oh, jetzt wenn's da dann auf Open Field sind, dann steigen wir auf. Steigen wir aus und tun wir's weg. Achtung, drei, zwei, eins! Wieso, wie geben ich denen einen Schießbefehl? Die warten immer erst, bis sie entdeckt worden sind und schießen dann zurück. Und wenn ich da jetzt Rechtsklick drauf mach. Focus fire on target! Okay. Brothers, I'm hit! Light 'em up! Was ist denn mit denen? Come on, team! Shit! Drone destroyed. Was? Drone destroyed? Warum ist jetzt die Drohne kaputt gegangen oder jetzt mit der Schaufel runtergehauen? Okay! Muss ich mich von dem Schaufel da? Okay, hör mir auf. Right now. Kann ich die Drohne nicht einschirmen, solange ich es nicht brauch? Drone repaired. Kann ich die Drohne nicht einpackeln, solange ich es nicht brauch? Drohnentruppen. Fertigkeiten, Anzeige von Marine. Das kann halt die Drohne so. Zurück zum Besitzer, zurück zum Besitzer. Na, it is what it is. It is what it is. Hilft uns net. Door's closed, Marines. Weißt, was ich dir aa sag? Ein Dings bauen mer aa gleich wieder da her. Einen Kommando, einfach nur so ein Tracker. Den bauen mer da hinten. Schot net, kostet nix. Ja? Schot überhaupt net. Und währenddessen machen mer da hinten das Ding auf. Bissel schneller, wenn's recht is. So. Was mich noch interessieren tät, is, wenn der Motion Tracker da einfach steht und e Patrouille geht durch, machen die den kaputt dann? Wenn ein Alien vorbeigeht, greift das das Ding automatisch an? Oder erst wenn ich druck? Piep, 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 piep. Tracker im Fahrwerk des Panzers gehen übrigens kaputt, wenn der Panzer neifährt. Ah ja, gut, das is aa eine ganz nette Information. Aber jetzt, glaub ich, haben mer was gefunden. Ah, das is von innen nur zum Entriegeln. Ja gut, also mir haben nur einen Eingang. Hilft net. Haben mer aa nur immer noch unentdeckt. Mir können aa ruhig ein bissel Zeit jetzt nochmal vergehen lassen, damit mer drei Commando Points haben. Mir können eigentlich da nochmal hinten schauen. Kann mer aa da nochmal einen Tracker positionieren, dass die ganze Karten sauber abdeckt is. Britze! Merci für den Zwickel, Alter! Küsschen aufs Nüsschen. Und ich glaub, mir werden nämlich um die Kämpferei in der Innenseite nicht vorbeikommen. Ach, da kann mer gar net hintergehen, oder was? Kann mer da hintergehen? Na. Nö. Ja gut, dann bewegen mer uns langsam in diese Richtung. Commando Points sind wieder voll. Was mer da könnten, mir könnten mal, ach, speichern tut er automatisch. Na gut. Ja, ich weiß jetzt aa net, wie mer da am geschicktesten reingängen. Kann net einer irgendwie durch die Wänd schauen oder so? Das, glaub ich, war der Scharfschützen-Sepp, oder? Der net irgendwie durch die Wänd schauen können oder so? Mit irgendeinem Tracker-Ding? Okay, jetzt sind mer noch net direkt sichtbar da drin. Aber da vorne jetzt ums Eck gleich wahrscheinlich. Is da noch mehr Tier? Double time! You might want to open these bulkhead doors, squad, or I won't be able to support you with the ARC. Aber müssen mer die Schotttüren da öffnen, hab schon verstanden. Jetzt is die Frage, wie. Und da drin werden mer halt ums Kämpfen net rundum kommen, nehm ich an. Jetzt, wenn die Dreiergruppen da runnerkommen tät, dann tät ich einer Granaten vor die Füße scheißen und gut is. Weißt was, hack einmal das Ding. Kost, was das Entriegeln kost? Ein Schraubenschlüssel. Ja, toll. Tolle Wurst! Come on, Team! Schauen mer mal da her. Oh, da kommt mer aa rein. Kommen die wieder? Ja, die kommen wieder. Die lassen mer jetzt da reingehen. Alle in diese Richtung schauen und wenn se ums Eck kommen, gibt's ja Granaten. So. Und dann hätt mer aa mit einer Mine machen können, merk ich grad. Machen mer jetzt so. Grenade! You like that, huh? Lol, han die behindert? Was is denn mit dir? Bring them down! Great Descended, grant us your strength. Death to the oppressor! A glorious death! Gar net lang umeinander da. Da tun mer gar net lang umeinander. Die Sachen werden jetzt eingesetzt und haben eh schon wieder ein bissel Schaden gefangen da. Tun mer gar net lang umeinander. So, aber die Typen müssen weg. Jetzt is bloß noch die Frage, ob die respawnen. Verschweiße die Türen, um einen Schutzraum zu schaffen. Ja, das können mer uns leider net leisten. Da haben mer einen Haufen Zeug. Let's see what's inside. Ein Datapad haben mer aa noch. Haben mer sonst irgendwas vergessen? Liegt da noch ein Leichen am Boden oder was? Ja, tatsächlich. Haufen Munition, Werkzeug. Es kann da Werkzeug drin sein, das war einmal nützlich. Hoffentlich hat Leichen noch eins dabei, weil sonst is da wirklich keins drin. Ja, tatsächlich, Gott sei Dank. So, die rote Tür, die lassen mer natürlich zu, sonst müssen mer nämlich zwei verschweißen, wenn mer da unseren Safe Room sehen. Und schon zwei Terminals verpasst zum Aufsperren. Ja, aber wieso? Wo denn? Da und da. Das is doch in Ordnung. Hurry up, you slugs! Is die Frage, ob ich die aufsperren will. Oder kann ich da mit dem Panzer da reinfahren? On it. Was is jetzt da schlimm, dass ich die Dinger da net aufgesperrt hab? Das versteh ich jetzt net ganz. Kommen da bloß. Doch, die willst. Ach, da han das die Dinger, die ich aufmachen muss. Ah, san das die fetten Dinger da, die ich aufmachen muss? Ich verstehe. Gut, das hätt ma dann schon gespart. Hätte Mun gespart. Aber wieso? Weil der Panzer eineschießen hätt kennen. Man kann's ja übertreiben, Sprengi. Ich bin kemmen zum Zerpimmeln und net zum Rumpimmeln. Nicely done, Marines. So schaut's aus. There are more of those doors out there. So, more of those doors. Da mach ich jetzt net auf, sag ich dir, wie's is, aber die Tür daneben machen ma auf. Wenn ma's aufkriegen, die kleine da, nein, die kriegen ma net auf. Na gut. Dann suchen ma uns den nächsten Raum. Nächster Raum. Es ist nur eine Frage der Zeit, bis die Alien-Pimmel wieder kommen. So, mir hacken ma das Ding, entriegeln. Let's see what's inside. Haben ma irgendwo. Ah, da kann der Panzer einerfahren, darum. Ja, ich versteh schon. Was haben ma da oben? Ach, der Bewegungstracker, der macht diese Dinger, okay. Wir werden jetzt halt da einmal quer durch die ganze Map müssen. Access granted. Aber sobald ma mir, können ma den Panzer dann holen? Land support required. Hang on. Land support! Our ride is coming. Was is coming? Fahrt der meine Leute über den Haufen, wenn ich net aufpass, oder wie is das? Da machen ma den zweiten Riegel, machen ma auch gleich auf. I think we're spotted. I think we are spotted. Oh, das is ein einzelner Punkt, das kann der Alien sein. Aber wir haben einen Panzer da. Wir haben einen Sicherheitspanzer da. Access granted. Machst du mir auch. Schauen wir mal, was da los is. Geht's ja noch gar net weiter. Da is ja nix. Der is aber da direkt nebenan, oder? Oh, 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 wir gehen, wir gehen. Oh, net entdecken, net entdecken, net entdecken. Net entdecken. Ins Eck einergehen. Alien-Viech, komm ums Eck, komm ums Eck, lass dich da schießen, komm. Geht's jetzt wirklich wieder zurück aus? Ich mag mich halt net entdecken lassen. Okay, Lagecheck. Wo is das nächste Tor? Wahrscheinlich da aufa und da umme. Don't get too comfy, okay? Don't get too comfy. Ich wir kein Meter comfy. Ah, da unten is ein Alien-Loch. Wollt ma gar net. Alien, verpiss. More signals incoming. More signals. Schauen ma mal. Da is eine grüne Tür. Oh, schnell, da einer, da einer, da einer! Lauf! This was a close one. Han das Menschen oder han's... Okay, machen ma mal das Ding auf. Da kann Werkzeug drin. Warum is die Tür auf? Na, geh weg! Oh Gott im Himmel, ey. Das is ein bissel blöd, dass ma die net genauer steuern kann. Okay, da war Dings drin. Mich tät interessieren, was das für ein Viech is da unten. Und ich möcht jetzt schnell schauen. Das sind Menschen. Das interessieren mich Menschen. Ich glaub, dass das da unten nämlich fucking Aliens sind, da zwei. Das sag dir ich. Das da vor allem, aber da seh ich ums Arschlecken net hin. Stay frosty, Marines. Find them. Was, wo is jetzt da geschossen worden? Und warum? Ach, geh, komm! Great Descended, grant us your strength. Enemies of the era. Grenade! Light 'em up! Someone's here. Das is Come on, team. Glorious death! Okay, wir haben nicht entdeckt worden, das is schon mal gut. Bewegungstracker. Bewegungstracker aufstellen. Stellen wir da einer. So, was is? Deploy. Setting up motion tracker. Tür zu, es zirkt. Ja, das is so, weil ma die vier net. Ja, der geht jetzt wieder einen Schritt da um und dann geht die Tür auf. Das is halt einfach blöd. Das wollt ich halt einfach auch net haben, so. Hurry up, you slugs! Jetzt gehen ma mal da ein bissel weiter. Ich hab jetzt noch keine Alien-Aktivität vernommen, aber die wird schon noch kommen. Ich möcht halt auch gern an der Tür vorbeigehen können, ohne dass sie aufgeht. Das wär halt auch mal eine cremige Sache. Aber momentan sind ma ganz gut dabei. Ja, da is wieder Zeug. Affirmative. Looten, looten. Looten und blooten. Da is einmal Werkzeug und einmal. Let's see what's inside. Einmal der andere Schund. Kommen wir da irgendwie rein? Na, da is zu. Move on! Okay, dann holen wir uns den Raum noch. Ja, aber ich seh schon den Vorteil von die Bewegungsmelder. Jetzt seh ich halt generell die ganze Map over, wo halt Leute sind und wo net. Das is aber, oh, das is aber ein sehr ruhiger Raum. Was is da los? Verschweiße die Türen. Right now. Müssen wir net. Haben wir noch net, zum Speichern haben wir noch net. Aber wir müssen ein bissel langsamer, damit sich unsere Command Points regenerieren. Schauen wir mal, was wir da so dabei haben. Was haben wir da? Ein drittes Geschütz und nochmal 10 Materialien, jawohl. In der Mission wirst mehrer bluten als looten. Da, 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 da! Double time! Da, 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 da! Wo is die nächste große Tür? Die is da. Das schaut mir aber so, als wär's Terminal auf der anderen Seite hinten. Do hammer nix übersehn. Kenne mer do eini? Do is doch zu gewesen jetzt grad. Schaue mer mal nochmal zurück aus. Hilft net. Move on! Ne, nochmal zurück aus. Es bewegt sich auch nichts. Irgendwo. Das is sehr gut. Was heißt denn die graue Linie? Dass zu is oder net? Oder bin ich behindert? Do is zu und do is zu. Ja, ich bin behindert. Okay, Entschuldigung, zurück aus. Grau is gleich blockiert. Hab schon verstanden. Do is auf alle Fälle ein Terminal und das, glaub ich, is auf der falschen Seite, aber das überprüfen mer. Und do is ja irgendwo ein Ausrufe. Kann man die Leichen looten? Nein. Stay frosty, Marines. Das is auf der anderen Seite. Das heißt, da müssen mer irgendwie do wahrscheinlich rundum. Aber langsam. Langsam, Kinder, langsam. Hammer noch net alle Command Points, und ohne Command Points brauchen mer net kämpfen. Ich hab also ein bissel den Eindruck, dass das wahrscheinlich relativ normal is, dass du ab Mission 3 diese Keep moving, squad. I have a feeling these creatures are Uh, Creatures. crawling to you. Okay. On it. Entriegeln. Sin das Menschen? Das wär halt nur geil, wenn das der Tracker sehen tät, aber es sin höchstwahrscheinlich Menschen. Access granted. Shit, and over here. Es sin nicht Menschen. Grenade! Oh yeah, don't mess with me. Und jetzt hammer wieder entdeckt. That gun is a frickin' lawnmower. Verdammt! So, jetzt probieren mer gleich einmal was. Drohne. Drohne, Truppensteuerung umschalten. Befehle eine Drohne als ein Trupp oder übernimm die Kontrolle über den Marine-Trupp. Lärmen. Na, das wollen mer natürlich nicht. Wir nehmen die Kontrolle über die Drohne. Hat die nicht hacken können? Zurück zum Besitzer. Was kann die dann? Ja, Sachen anlocken und dann wird's derschlagen und kostet mir einen Haufen Geld. Das is ja total für den Arsch, das Ding! Dann leck mir am Arsch. They're heading our way. Ansonsten hätt's das jetzt net fett gebracht, muss ich ganz ehrlich sagen. Oh, die kommen, die kommen, die kommen. Wieder zurück aus. Mir machen mer. Wie viel Command Points hammer? Zwei. Mir machen mer auf alle Fälle Sperrfeuer in diese Richtung. Suppressive fire! Und einer muss. Ist es eine schlaue Idee, das Ding jetzt zu entriegeln? Tracker am Panzer goes brrrt. Ja, ja, ich seh schon, von oben kommen's. Ich seh schon. They got our scent. Look alive! Light 'em up! Ja, die sin so weit da hinten weg. Es hätt halt Munition gespart. Ich hab's schon verstanden. So, jetzt entriegelt das Ding. Kann man die Tür eigentlich zumachen wieder? Net, gell? Dass se uns halt vielleicht nimmer finden. Schauen wir mal, was der Tracker sagt. Jetzt können wir nämlich, ja, jetzt können wir nämlich einen Panzer viere fahren. Sehr gut. Und mir gehen mer langsam zurück aus in diese Richtung. Hab jetzt net damit gerechnet, dass es Aliens sin, sag ich dir, wie's is. Musst du die Drohne net erst noch upgraden? Das weiß ich nimmer auswendig. Das is schon wieder so lang her. So, jetzt warten wir erst mal auf den scheiß Panzer. Was tut denn unsere Drohne? Achtung, Drohne, zurück zum Besitzer. Kommt jetzt die zurück? Ja. Die kann man eigentlich auch irgendwo da einfach stehen lassen, wenn du mich fragst. Jetzt sag ich dir was, jetzt tun wir da einen neuen. Oh, Stress 50. Wait, I think we lost them. Was, die Jagd wurde unterbrochen, sehr gut. Und bauen wir gleich nochmal einen Bewegungsmelder her. Den bauen wir da hinten. You're on the right track, Marines. Okay. The mainframe should be on the second floor. Let's find these containers. Jetzt haben wir ein Dings gefunden, da ist noch mehr Kisten. Das können wir nicht hacken, da unten ist zu. Haben wir sonst irgendwelche Räumlichkeiten übersehen? Ja, da hinten. Und den Raum holen wir uns noch. Fesch bist heit! Ja, okay, das hat einen ziemlich guten Grund. Und zwar, ich hab da eine lustige Wasser mit Eisschüssel und das Ding ist in Eis getränkt. Falls sich irgendjemand fragt, was zur Hölle, wie schaut denn heit aus? Und da ich meinen Dr. Pepper vergessen hab, sauf ich da einmal schnell aus, dann passiert nix. Ja, Mikroplastik ist gut für den Körper, hat's geheißen. Und dann haben wir uns eine Batscherle da rein und dann machen wir so. Und das ist mein Einhorn, da steckt der Eiswürfel drin. So, wir haben da einen Aufzug. Ja, jetzt geht. Oh, da ist was. Da bewegt sich was, das ist auch ziemlich schnell. Und da hätten wir da reingehen können? You looking for a nice spot for a picnic or what? Ist nicht versperrt, gell? Ist nicht versperrt. Karten wieder nördlich dran. Da hätt ich übrigens gerne einen Shortcut, dass man die Karten wieder nördlich dran, weil ich da völlig lost bin. Ich möcht halt jetzt nicht nochmal gejagt werden. Darum gehen wir jetzt in den länglichen Gang hinten. Oh, Fassel. Befehl einem Marine, die Tür zu entriegeln. Du hast nicht die nötige Zugangskarte. Okay. Schauen wir mal, der rennt da oben irgendwo umeinander. More signatures spotted. Oh shit, noch mehr Signatures. Oh, die kommen zurück, verpissen wir uns. Ich mag net nochmal gejagt werden. Ich mag net nochmal. Weg, weg, weg. It didn't see us. Safe position taken. Er hat gesagt, it didn't see us. Das heißt, es ist ein Alien. Das heißt, es ist ein Alien. Wir könnten uns natürlich, jetzt warte mal. Ja, das, ich weiß nicht, wie die random umeinander laufen, verpissen wir uns. Da gibt's nix zum Holen. Leck mich am Arsch. Den einen Erste-Hilfe-Kasten kann ich sowieso nicht mitnehmen. So, ab in den Aufzug. Double time! Ab in den Aufzug! On it. Hab ich meine Drohne? Halt, stopp! Hab ich meine Drohne dabei? Fliegt die neben mir? Ja, tut's. Okay. Jetzt muss ich nochmal rausgehen, nochmal reingehen. Das wär schon geil, wenn an den kleinen Dinger ein Knopf wär, dass man den Aufzug triggert. Oh, ist das da oben ein Datenpad? Das müssen wir mitnehmen. Ob's dir gefällt oder nicht. Ja, das ist natürlich schon nice da, gell? Weißt du was, da kann man eigentlich einen Panzer hinfahren lassen, ne? Land support required. Lass doch mal einen Panzer da rausfahren. Keine Ahnung, werden wir dann schon sehen, was da los ist. Das ist ja wurscht, der muss ja nicht bei uns da stehen. So, Datapad gesaved. Jetzt mag ich dem Panzer zuschauen. Affirmative. Mister Panzer? Mister Panzer? Was ist da los? Da ist irgendwo was. Ballerei hab ich gehört. Hat sich das Mistviech wieder versteckt? Und da, wart mal. Wie kommt denn der da rein? Dann ist er ein Mensch, oder? Und kein Alien. Oh. Und das ist definitiv ein Alien, weil das so komisch umeinander springt. Naja, gut. Soll mich am Arsch lecken! Don't get too comfy, okay? Move on! Noch mehr raus aus dem Aufzug. Noch mehr rein in den Aufzug. So. Alles klar. Wir gehen in den ersten Stock. Captain, mein Captain! You okay, brother? Second level, where the fun begins. I'm not sure. Er nutzt den Panzer zum Scouten. Ja, siehst du's? I really wanted to see them. Trust Marlowe. Oh, it's okay. Don't worry. Your time will come. You think? I haven't seen the temple either. Maybe I'm not worthy. Was für ein Tempel? It's not about that, brother. Boah, leck, wenn du mir jetzt erzählst, dass wir wieder in so einem Tempel sind, und dann Predator kommen, dann rast ich komplett aus, Kinder. Kinder, dann rast ich komplett aus. Die schießen mir jetzt einfach über den Haufen da, was meinen die? Focus fire on target! Light them up! Great Descendant, grant us your strength. Okay. Stress geht natürlich in die Höhe. Wir träumen Karten nördlich. Jetzt, glaub ich, gibt's dann einen Stress. Kommen die jetzt da her oder nicht? Weißt du, was das Erste ist, was wir jetzt da mal tun? Einen Bewegungsmelder da herbauen. Deploying motion tracker. Setting up motion tracker. Aber sie scheinen sich nicht zu bewegen. Das heißt, sie sind entweder... Motion tracker activated. Oh, das sind aber kleine Karten. Okay. Sie scheinen sich... Oh, oben rundum. Oh, da gibt's einen Haufen Zeug zum Looten. Wie tun wir da jetzt, Kinder? Das weiß ich schon, wie wir das jetzt tun. Jetzt pass einmal du, Obacht. So, Motion Tracker ist installiert. Zur Sicherheit. Kann man da reingehen? Ich kann mir jetzt da... Oh, da kann man tatsächlich reingehen, gell? Ich kann aber auch das hacken da. Je nachdem, wie's da drin ausschaut, kann man mal so ein Sicherheitsgeschütz aufstellen. Tät ich jetzt einfach mal so behaupten. So in diese Richtung einfach. Ja, stellen wir's so auf, dass nach links und rechts. Jetzt warte mal. Stellen wir's da so auf, so. Kann das da drüber schießen? Ja, vielleicht. Stellen wir's da so her. Ich hoffe jetzt einfach mal, dass von hinten nix kommt. Stellen wir's einmal da so hin. Und die Munition, da nehmen wir natürlich auch mit, die hätte ich noch fast übersehen. Let's see what's inside. Dann hacken wir die Tür und machen wir einfach mal auf und schauen mal, wer da so drin ist. So. Sentry activated. Sentry activated. Wir könnten natürlich auch noch eine zweite Sentry da einstellen, in der Hoffnung, sie sehen uns nicht. Wir könnten mal viere luren. Luren wir mal viere. Was ist da? Oh, da ist das Kommando-Ding. Ja, ja, ich hab schon gesehen, hab schon gesehen. Ist die Frage, ob ich da hinlaufen kann und mich ducken kann. Aber ich probier's so. Haben wir wieder einen Safe Room? Ja, da hinten haben wir. Naja, da muss ich drei Türen zuschweißen. Das ist das Allerletzte. Perhaps we should get moving. Naja, perhaps we should get moving. Right now. Come on, team. Wir hacken jetzt die Tür und dann laufen wir ganz schnell weg. Vielleicht kriegen wir einen kleinen Blick, was da drin so los ist. Access granted. Double time! Ah ja. Kann man da einfach reinmarschieren, oder was? Das sagt uns da drum natürlich gar nichts. Looks like the mainframe's terminal. Mainframe Terminal. Connect aid to that computer, squad. Geh halt auf die Seite. We need her help. Enemies of the era. Scheiße, sie haben uns gesehen. Grenade! Oh yeah, don't mess with me. Schießen die jetzt da hinten auf mich? Kommt da noch was oder nicht? Du kannst in die Optionen auch übrigens eine Lebensleiste von die, oh, deren, warte mal. Komm ich bis da hinten? Ich mag jetzt halt Commando Points nicht ausscheißen, so stark. Und am Laufen. Safe position taken. So, jetzt warten wir mal, bis sie wieder nachladen müssen. Changing mag. Let's rock! Brothers, I'm hit. Move on! Warten wir wieder, bis sie nachladen müssen. Changing mag. Take a breather. Watch that stress. Und dann hat sie's. Hurry up, squad! So. Dann haben wir da wieder die Karten frei zum Schalten und dann hab ich so irgendwie das Gefühl, es gibt jetzt da gleich eine riesengroße Schlägerei. Affirmative. So, da haben wir was zum Looten. Unser Geschütz bauen wir mir sauber wieder ab. Das sagt er ich. Geschütz nehmen, jawohl. Haben wir da sonst noch was herin? Nein, sonst ist da nichts zum Looten. Und die zwei Türen da hinten, jetzt, die sind zu. Die werden wir wahrscheinlich mit dem Terminal. Packing Sentry Gun. Und dann müssen wir da an dieses Terminal her. Und da bleiben wir sicherheitshalber auch einmal, weil da ein Haufen Deckung ist, so wie ich das gesehen hab. Safe position taken. Schaut gut aus. Sollen wir speichern oder nicht? Oh, wir haben 70 Prozent Stress. Vielleicht sollte man tatsächlich, wie viel Schraubenschlüssel haben wir? Können wir uns das irgendwo ein wenig sparen? Gehen wir mal ins Erdgeschoss runter. Haben wir da irgendwo einen Safe Room mit einer Tür? Nicht wirklich, da hinten, aber da krebsen Aliens rundum. Das rentiert sich gar nicht, das rentiert sich nicht. It's quiet. Too quiet. It's quiet, too quiet. Ja, ich bin schon stark. Let's do what we came for and get the hell out. Sag ich dir, was ist. Come on, team. Ich schmeiß jetzt das Ding zu und speicher da einmal. Weld that door. Ich hab das Gefühl, es gibt jetzt da dann gleich eine riesengroße Schlägerei, wenn wir mir das Ding aktivieren. Und da mag ich nicht mit zwei Lebensverlust und so weiter umeinander. Scheiß dich nicht an, passiert schon nix. Kappa hinten an. Sprengi, dafür kenn ich dich zu gut. Dafür kenn ich dich zu gut. Stress runter. Ich mag keine negativen Perks haben. You shall not pass, fuckers. You shall not pass! Nur Pro-Gamer wissen, was das ist. So, ausruhen. Können wir sonst irgendwas da? Ich kann, Vergeltung. Wir aktivieren nie die Vergeltung. So, ich drück jetzt da drauf und dann kriegen wir zwei. Regenerieren die Marines 1 HP oder 2 HP, wenn die Anzeige voll ist? Das tun wir jetzt, damit wir das, oder regenerieren die. Da brauch ich jetzt kurz Fachwissen von irgendjemandem, der schon gespielt hat. Timmy Boy, merci, eyo, eyo. Han die dann wieder voll? Wenn ich da jetzt ausruhen tu? Steht, glaub ich, dort, oder? Dein Fortschritt gespeichert, heilt 90 Prozent Stress, Befehlspunkt, nein, nur Blutungen. Okay. Dann. Ja, dann drücken wir jetzt das Vergeltungsding. Hab ich nicht genug Vergeltung. Hab ich das jetzt schon gedrückt oder nicht? Es wird doch da angezeigt. Oder geht jetzt die Leisten runter und ich lad mich lang. Ah, okay, verstehe. So. Wir sind geheilt, wir gehen mal ausruhen, ausruhen, so. Es blinkt, also ist es aktiv. Ich versteh schon, deswegen muss der Balken auch voll sein, dass ich mich dann um zwei Lebenspunkte heil. Den ganzen Squad. Es geht nicht sofort, sondern es geht langsam, damit es im Gefecht nicht so overpowered ist. Ich versteh schon. So, wakey, wakey, bitches! Sind wir da? Jetzt machst du mal das Ding auf. Schauen wir mal. Ladungsmanifest untersuchen. Gibt es, glaub ich, eine Riesendrumschlägerei, glaub ich. Vielleicht hätte ich Geschütze zwei aufstellen sollen oder so. Und uns dazwischen. Einfach in eine Richtung ballern. I'm in. According to the mainframe, the containers should be in the basement. How original. How original. I'm not sure. That refinery system is ancient. Ich mag da rein. But check that sector map. Reveal the first floor, and I'll find a moment to help you. Sector Map! Very kind of you. Was ist dieses Ding? Jetzt müssen wir die Kameras wieder durchdrücken. Dann sehen wir grob, was da abgeht. Haben wir auf Karten, haben wir mir da draußen einen Bewegungsmelder aufgestellt? Ja. Da möcht ich rein. Da gibt's einen Haufen Schund drin. Will ich haben. Will ich haben. So, da sind wir nun. Finde die Container. Enthülle das Erdgeschoss, um einen Weg in das Untergeschoss zu finden. Das heißt, wir müssen mal ins Erdgeschoss und dann haben wir da nicht dann da irgendwo einen Haufen Kameras oder so einen Scheiß, oder müssen wir das Untergeschoss? Verstehe jetzt nicht ganz. Enthülle das Erdgeschoss. Hab ich doch schon. Die sind schon. Ach. Das kostet wieder einen Schraubenschlüssel. Ja gut, das wird nicht helfen. Da sind wir. Ja, der Panzer fahrt nimmer weiter wie bis daher. Vielleicht nur da oben. Und da kommt man offensichtlich dann in die Mine unten rein. Ich verstehe. Da gibt's noch einen ganzen Bereich und da hinten gibt's noch einen ganzen Bereich. Da werden wir uns wahrscheinlich durchprügeln müssen, nehme ich an. Zurück. There's doors closing all around you. Was? The door's closing? Check your motion trackers. They're flanking us. Wer flankiert uns? Deckung gehen. Move on! Sofort. Move! Move! Ich seh schon, ich seh schon, ich seh schon. Safe position taken. Geschütz aufstellen. Und zwar in diese Richtung. Los geht's. Ja, und sie kommen schon. Das heißt, wir schießen mal mit da Granaten hinter. They're here. Destroy them. Tango down. Stell das Geschütz auf! Und dann in Deckung! Shit, I'm out. Das sind Milis! Aufstehen, schießen! Ah, da kommt der Rest, da kommt der Rest, da kommt der Rest. Da kommt noch ein bisschen was. Aufstehen, sind lauter Mili-Trottel! Bist du behindert? Kommst du mit der Schaufel zur Ballerei? Elevator, but it appears to be locked. You'd need a security pass. Hey, could it be the keys these lunatics were talking about? It's worth a shot. But I guess it means we gotta catch one of these guardians they're talking about. There's a security room on the first floor. If its cameras are still operational, I'm sure you'll find one in no time. Let me open it for you. Thanks, Hayes. Squad, move to that security room. Okay, Security Room. Gut, da hätten wir jetzt nicht so krass speichern müssen, aber egal. Wir nehmen das Geschütz mit. Ich glaub, wir können mit den Kameras schauen. Und jetzt hat's uns auch den Raum da aufgesperrt. Sentry packed. All right, let's see what's in there. Schauen wir nochmal. Gibt da nochmal was? Nein. In welchem Stockwerk, dass ich grad bin? Im ersten oben. Achtung, erster Stock. Unser Primärziel ist im Erdgeschoss. Das ist, was ist da? Erreiche die Kameras. Ah ja. Warte mal, Erdgeschoss. Und wir müssen, ja, wir müssen wieder oben einfach und dann in den Nebenraum rein. Aber da ist zu. Ah, und da brauchen wir jetzt so eine Security-Karten. Von irgendwem. Erhalte Zugang zum Untergeschoss. Jetzt schauen wir mal, was in dem Raum drin ist. Vielleicht ist da ja so eine Karten drin oder eine Leiche oder irgendwas, keine Ahnung. Copy. Let's see what's inside. Plündern. Das da können wir leider nicht plündern, weil wir mit Erste-Hilfe-Kasten voll sind. Aber gut, hilft nicht. Haben wir sonst irgendwas übersehen? Nicht wirklich. Okay, wir hacken mal hinten das Ding. Das ist die einzige Möglichkeit, wie wir rauskommen, glaub ich. Unseren Bewegungsmelder lassen wir mal da, weil ist eh scheißegal. Command Points sind voll. Leider haben wir bloß zwei Schraubenschlüssel, aber das passt schon. Voll haben wir Bredel vorm Kopf, der Birgi, ein runds Horn am Schädel, ja. Warte mal, vielleicht kann ich zwei stapeln. Achtung, ich probier's. Access granted. Scheiße. Warte mal. Come on, team! Heil, das ist übrigens ein guter Punkt, Herr Schwab. Heil deine Typen, damit er den Dings mitnehmen kann. Ja, das ist eigentlich eine gute Idee, ja. On my way. Wir verarzten jetzt den. Und währenddessen gehen wir her und looten wir den. Das ist eigentlich nicht dumm, ja. Also, hast eine gute Idee gehabt. Hast eine gute Idee gehabt. So. There you go. There you go. Dann ist er wieder voll. Wir looten das Ding. Passt. So. Ich hab einen Ständer am Hirn. Da geht noch einer! Das probieren wir zu späterer Stunde, probieren wir das. Ich glaub, bei zwei, ich tu mich schon, also ich darf nicht hin, weil sonst geht's auseinander. So. Wir müssen jetzt zu den Kameras. Ja, gehen wir einfach mal ins Erdgeschoss runter. Schauen wir mal, was passiert. Wir haben alles dabei, wir haben unsere Geschütze dabei, wir haben gelootet, wir haben gut davongekommen. Stress ist stabil. Schaut gut aus. Wir müssen mal da rein. Kann man jetzt das. Affirmative. Wieso kann man das jetzt auf einmal entriegeln? Das hat man doch vorher nicht können. Na ja, gut. Sind wir schon unterwegs. Sind wir schon unterwegs. I think we're spotted. Was, we are spotted? Ach, da haben wieder Arschlöcher drin. Hab ich gesehen. Unter Arschlöcher. Access granted. So, Hackerman. Hurry up, squad. Boah, leck, Alter, was ist da los? Ja, her mit dem Schund. Let's see what's inside. Munition, geb! Haben wir bloß noch fünf Magazine. Oh, das heißt aber meistens nix Gutes. Wenn ein einfacher Raum kommt, wo nix passieren kann, so irgendwie so halbscharig und dann liegt fünf Munitionskisten, heißt das nix Gutes! Wahrscheinlich auch nicht in dem Spiel! I think we're spotted. Da ist ein Datapad, das nehmen wir natürlich mit. Ich hab zwar immer noch nicht ganz, ich weiß, sagen wir's so, wahrscheinlich hab ich's schon einmal gecheckt, aber ich weiß nimmer, für was dass wir das Data-Ding brauchen. Zur Sicherheit fahr ich jetzt am Panzer mal wieder da runter. Ja, ich hätt ihn früher fahren. Ja, aber da, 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 da. Auf, auf, zum Panzer, zum Panzer, zum Panzer. Wo ist er? Jetzt hab ich wieder nicht gesehen, was für ein Viech das war. Naja, ist ja wurscht. Das sind schon Aliens. So, Kamera aktivieren. Hackerman! Access granted. Access granted. Ziel abgeschlossen. Kameraraum erreicht. Finde mit Hilfe der Kameras eine Zugangskarte. Überprüfe die Kameras auf deiner Karte, um einen Hüter mit einem Sicherheitsausweis zu finden. Ja, der ist natürlich wahrscheinlich zuzweiderst weg. Wo war er denn sonst? Haben wir da was? Sure Corrigan will appreciate 'em. Ja, dann Sunny Stuff drin, das kann man auf alle Fälle brauchen. Jetzt fahren wir den Panzer wieder zurück, also weil da wieder zwei. Ich mag jetzt nicht wissen, was das für Viecher sind. Panzer, schneller jetzt! Mach das, oder bin ich dann entdeckt? You looking for a nice spot for a picnic or what? They're heading our way. Da, freilich, Alien! Arschloch, Mistviech, angeschissen. Krieg ich da XP dafür? Weiß ich nicht. Und da oben läuft auch eins umeinander, ich weiß genau, was es ist. Mistviech, der Sorts. Da laufen sogar zwei umeinander. Haha, bist du dumm. Wieso schießt man eigentlich mit dem Panzer nicht die ganze Zeit ein Loch durch die ganze Gaudi? So, Kameras. Wir müssen jetzt den Typen finden. Waren noch mehr Kameras? Da ist eine Kamera. Da kann ich, da ist eine Kamera. Synthetic. If we can repair it, he'd be useful on the Otago. Oh. Ein Synth, den wir auf der Otago benutzen können. Natürlich holen wir den da raus, wenn wir's schaffen. Wenn wir's schaffen. Und ein Datapad ist auch drin, das können wir auch brauchen. Da unten sind keine Kameras. Ich mag da unbedingt noch da um. Da muss was geben, das gibt's nicht anders. Und dann wird's halt wahrscheinlich da sein. Ah ja. We didn't come here to enjoy the view, so move now. Was hat denn der im Kreuz? Yeah, he's using a security pass. Must be one of those guardians. Let's pay him a visit. Okay. Okay. So, also müssen wir grob da auf. Das Gebiet ist wahrscheinlich optional, aber diesen Synth holen wir mir da außer. Dann hacken wir mir uns da außer, lassen wir einen Panzer da herfahren und verpissen wir uns. Größer ist das, ach, das geht nur ein Stockwerk nach unten. Ja gut, schauen wir mal, wie weit dass wir kommen. Achtung, Kamera zentrieren, los geht's. Da ist übrigens ein schöner Safe Room, wo man bloß eine Tür verschließen muss. I've opened the door for you. Okay. So, wo ist denn der nächste? Da ist der Bewegungsmelder. Jetzt zoomen wir da mal ein bisschen ein. Ja, und da werden wir uns jetzt ein bisschen durchschleichen müssen, nehme ich an. Shit, it's coming to us. Was ist das? Was ist da? Es scheppert. Ich mag jetzt nicht entdeckt werden. Sag wieder, wie es ist. Sind das Menschen oder Aliens? Laufen jetzt Aliens in Zweiergruppen umeinander? Das ist wahrscheinlich ein Alien im Lüftungsschacht. Das hab ich, glaub ich, so grob scheppern gehört. More signals incoming! Ja, ja. Boah, da geht's ja volle Kanone zu. Was ist denn da kaputt? Jetzt gehen wir mal da so. Oh, shit, shit, shit. Weiß jetzt nicht, wie wir das machen sollen. Das da kann der Alien sein. Das da oben definitiv Menschen, das haben wir grad gesehen. Aber das Gebiet. Und jetzt ist es weg. Natürlich ist es ein Alien. Don't get too comfy, okay? Ja, schauen wir mal, wie wir durchkommen. Luftschacht-Aliens, verpissen Sie, weiß ich schon noch. Gehen wir in Deckung. Deckung. Safe position taken. Okay, da sind zwei, da sind zwei. Wenn ich da jetzt mit der Granaten das Ballern anfang, bei denen, kommen dann Aliens? Das ist auch noch was, was ich noch nicht so ganz im Gefühl hab, muss ich sagen. Ballern müssen wir sowieso, weil wir den Typen. Komm ich bis da hin, ohne dass ich gehen muss? Ich probier's einfach. Grenade! A glorious death! Das kapieren sie eh wieder nicht. Jetzt kommen sie alle da her, jetzt schieß ich einfach noch mehr Granaten. Find that! Tango down! Great Ascended, grant us your strength! Oh shit, Motherfucker, die kommen von hinten, kommen die Alien-Wichser. Okay. Ja, das war jetzt dumm. Also sie hören's definitiv, oder ist da grad im Luftschacht eins gespawnt? Kann das sein? Okay, gehn mer mal da oba un in den Raum ei. Verpissen mer uns einfach mal von da. Mir werren gejagt, das is net gut. Gehn mer mal da einer, looten mer mal das Ding da. Is übrigens a Safe Room mit einer Tier, das is sehr gut. Das war der Luftschacht, Sepp. Is der a, wenn er weg is, er is ja auf der Karten nimmer angezeigt worden. Wieso is er dann noch da, frag ich mich. Na ja, gut. Oh, Werkzeug, ja. Ja, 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 Werkzeug. Da kommt noch mehr Alien hinten, das is hundertprozentig a Alien-Mistviech. Jetzt kannt ma eigentlich da nochmal das Weglocken ausprobieren. Oh, das is ja ziemlich schnell. Oh, was is denn, Alter, was is denn das? Land support required. Hang on. Panzer, fahr da sofort eini und bring alles um. Was is das? Okay, fahr ma um, ich mag sehen, was das is. Omi, wo is der Panzer? Wait. I think we lost him. Alter, da spawnen einfach acht Leut! Panzer Sepp, tu mir die weg! Ja. Hat er sauber weg da. Das Alien verpisst sich da auf. Jetzt gehn mer mal da auf. Und hoffen mer, gehn mer zurück aus. Wo is der Panzer hingefahren? Den haben mer, ja, der soll ruhig da stehen bleiben. Sehr gut. Eigentlich war's net dumm, diese Bewegungsmelder neben dem Panzer zum Platzieren, wo er net durchfahrt. Dann kannst du's halt da hinlocken. So, entriegeln. Schneller. Schneller, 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 bevor da wieder irgendein Mistviech kommt. Uh, jetzt kann's vielleicht einen Stress geben. Spielst du mal wieder Fall Guys? Gummiknautscher, boah, leck, wie is es 2023 oder wer spielt denn noch Fall Guys? Herr Rose. Herr Rose, was sind das alles für Spiele? Landi, Fall Guys, what year is it, Alter? Optional Area zuerst, erst den Rückweg oben sichern, not like this, ja. Learn it the hard way, Alter. Oh, is das ein Bossfight, oder was is mit dem? Is das ein aufputschter Tesla-Synth? Seh ich das richtig? Oh shit, der hat sogar noch eine Knarre, ja. Da ein Eiswürfel. Okay, jetzt wird's interessant. Brudi. There's something around. Alter, es geht einfach eiskalt sofort los, was? Okay, da Granaten her, die han scheiße schnell. Grenade! Und Sperrfeuer gleich hinten nei. Schön brav. Ja, in diese Richtung halt. Und aufstehen. Okay, der is mit Säure angeschissen. Scheiße, da kommt hinter uns was. Hauen die das Zeug da ein? Jetzt machen mer's mal so, tu mich nach vorn. Deploying sentry gun. Sentry Gun aufbauen. Ah, ich seh schon. Fuck off. Ja, mal noch, was nehmen wir noch? Leuchtgranaten. Nehmen wir noch Leuchtgranaten, viere, oder was tun wir damit? Oder nehmen wir die Schrotflinten, wenn's zu nah kommt? Oh, nehmen wir mal die Schrotflinten. In diese Richtung. Alter, bis du mit der Schrotflinten schießt, du weißt, das Viech sonst wo! Du Trottel! You like that, huh? God, it burns! It burns! Drain us, Sentry! Drain us your strength! Come on, team! Bring him down! Nicely done, Marines. Check that Guardian of theirs. Haben wir ihn jetzt umgebracht? Ja, mein Kruzifix nochmal. Du kannst übrigens an Checkpoints neu laden. Just saying. Wie meinst, war diese Zwischensequenz jetzt ein Checkpoint? Hab ich das richtig verstanden? Copy. Ich klaub jetzt das Ding da auf. Ja, it is what it is. Learn it the hard way. On. Chest. Are they mad enough Jetzt schon wieder der Schrock, Alter. host one of those creatures? We got that pass. You reckon it'll work with that locked elevator you mentioned earlier? Sure. If it was Schaust im Ladenmenü nach. Ich hätt jetzt im Ladengeschäft nachgefragt. That elevator then. Time to reach that basement. We found the prisoners, Sergeant. Ich muss mein Händel richten. Entschuldigung. We need more intel. So. Relax, guys. We're USCM. You're all safe, but I need to know what happened here. I think they're called the Darwin era. Lunatics. They asked about our genes. We got separated, my family. They took them to their temple. Oh, God. I hope they're okay. You need to help them, please. Easy, easy. How about you? Why did they keep you here? I don't know. They took our blood and locked us in here. Told us we'll be lucky enough to meet Cassandra. Be part of her great project. Oh, wir haben unseren Hauptantagonisten gefunden. Pretty sure I heard Cassandra, Chief. Huh. Old school name. I hope she made her parents pay for it. Keep your trap shut, Hunslet. Marines, get these civilians back to the ARC now. Okay, müssen wir Eskorte machen. Schauen wir mal auf die Map. Oh, da ist ein Haufen Munition und Zeig drin. Das nehmen wir natürlich mit. Haben wir irgendjemanden schwer Verletzten? Nicht wirklich, gell? Das ist okay. Mein Inventar ist voll. Bevor wir es zurücklassen, verarzten wir ihn. Stay still. Munition und Munition. Let's see what's inside. Materialien. Nehmen wir mit. Coming to us. Was ist coming More to signals us? incoming. Scheiße, loot den Scheiß schnell. Loot den Scheiß schnell und dann moven. Alter, da kommen ja ohne Ende die Leute rein. Holy shit. Holy shit, holy shit, holy shit, holy shit, okay. Hurry up, squad! Okay, chill die Kniescheibe. Wir nehmen das Autogeschütz nehmen wir wieder mit. Packing sentry gun. Und dann überlegen wir uns was. Dann überlegen wir, wir kommen da draußen sowieso nicht vorbei, weil da alles off ist. Gehen wir mal da her und ducken wir uns und die rennen da draußen auf dem Open Field umeinander. Da war ein wenig eine Deckung, ansonsten müssen wir mit Granaten arbeiten. Ansonsten müssen wir mit Granaten arbeiten. Jetzt warten wir mal, wie sich die bewegen. Wenn die genauso blöd sind wie die anderen und rennen an meinem Panzer vorbei, dann herzlichen Glückwunsch. Wir können natürlich auch mal den Bewegungsmelder auslösen. Schauen wir mal, was deren. Aber ich weiß nicht, ob natürlich Menschen auf Bewegungsmelder am Arsch der Welt reagieren. Die hören ja nicht so weit wie die Alien-Viecher. Aber die gehen offensichtlich genau in diese Richtung da. Passt schon. Der Panzer wird sich schon drum kümmern. Hab ich das Gefühl. Ihr Vollidioten. Aber wir müssen unseren Synth retten. Das heißt, Achtung, so. So. Außer und nach oben. Los geht's. Entriegeln. Da hat das auch wieder die Karten durch zum Schirm. Ja, wir schauen mal dabei. Da läuft wieder Alien umeinander. Da läuft anscheinend auch Alien umeinander. Und die sieben Trottel, die gingen. Oh, da liegt noch ein Medikit drin. Ah ja, scheiße, stimmt. Ich hab mich extra verarztet, damit ich das mitnehmen kann. Wir haben übrigens schon wieder zwei Level-Ups. Der Perobas ist ein Level aufgestiegen und der von Witzleben ist ein Level aufgestiegen. Wir nehmen das da mit. Schauen wir mal, wie es da unten geht. Ja. Ich find, das ist ein bisschen komisch, dass die so blöd sind und dann einfach einen geskripteten Weg weiterlaufen, obwohl sie sehen, ja, da ist ein Panzer, mein Vordermann ist gerade erschossen worden. Egal, ich geh einfach mal weiter und tu so, als wär nichts gewesen. Aber gut, das ist halt einem Nicht-Triple-A-Game ist das halt verschuldet. Oh, wir haben einen Arzt und einen Konstrukteur dabei. Jetzt kommen nochmal welche. Was ich dir sag. Minen kosten ja auch bloß Commando Points. Ja, Bruder. Copy. Bau eine hin. Planting mine. Watch your feet. In der Hoffnung, wir haben schnell genug, bevor die kommen. Mines activated. Da ist noch Munition. Kommen die da oben? Und dann schießen wir noch eine Granate in den Namen und fertig. Wir müssen viel mehr. Nicht erst nochmal Stress runterfahren. Das ist auch ein guter Punkt, ja. Das ist auch ein sehr guter Punkt. Achtung, was ist der Raum mit einer Tür? Den da, den können wir direkt verschweißen, oder? Oder den da herunten? Ist eigentlich wurscht. Ist eigentlich wurscht. Gehen wir da oben. Können wir da ein paar Minen verteilen. Ah, das mit den Minen ist auch gut. Das macht ja das Spiel. Wenn man es so spielt, macht es halt voll viel einfacher. Planting mine. Und noch Watch your feet. Mines activated. Einmal ein paar Minen gesetzt. So, da oben, glaub ich, reißt jetzt gleich einen. Tja. Tschüss. Tschüss dann. Setzt halt nur eine Mine, keine Ahnung. Weil nach dem Pausieren, nach dem Ausruhen. Oh, da oben kommt noch mehr, eine ganz, ganz große Gruppe. Gehen wir jetzt da rein. Verschweißen. You shall not pass, fuckers. Und dann, haben wir da eigentlich einen Bewegungsmelder? Nicht wirklich, da gehört auch einer aufgebaut, da irgendwo. Jetzt warten wir, bis die ganze Gruppe da vorbei ist. Ausruhen. Ausruhen. Und dann schauen wir gut. Jetzt weiß ich übrigens auch, Sprengi, warum du gesagt hast, ich soll zuerst da aufgehen, weil jetzt hab ich halt die zwei Typen dabei. Jetzt müssen wir extra aufpassen. Zur Not, wenn da einer verreckt, müssen wir halt nochmal reinladen. Hey, Tango down! Come on, team! Diese Vollidioten! Cut that door open! Breaking the weld. Du solltest die Typen noch schnell am Panzer evakuieren, bevor du weitergehst. Meinst du wirklich? Hurry up, squad! Gehn ma unten rundum? Net, gell? Ja, mache ma. Mir haben eh alle Zeit der Welt. Solang uns kein Alien net sieht, haben ma keinen Zeitdruck. Evakuieren, ja, Erik Schwab, ich hab schon verstanden, da hast du absolut recht. Wobei die auch Pistolen dabei haben. Hey, Firepower is Firepower. Und wir müssen ein bissel langsam hinten nachgehen. Der Panzer regelt das dann schon. Wie sind denn das noch? Drei. Ich mag jetzt eigentlich net nochmal Schaden kriegen, um ehrlich zu sein. Aber den Synth will ich haben. Und der Arzt schadt auch überhaupt net, der Konstrukteur schadt überhaupt net. Wieso geht denn die Tür net zu? Gut, sie sehen uns aber auch net. So, Mister Tank! Sehr schön. Ja, mir gehen mal. Synth ist gleich 1 Konstrukteur. Hätt auch gehofft, das wär was Spezielleres. Echt? Oh, schade. Ja gut, aber schadt net. Schadt net, das ist eine Nebenmission und die machen wir. So, Trupp, Überlebende herausholen, ja. Aber der Arzt ist sehr wertvoll, find ich. Also ein Arzt ist sehr wertvoll. There's something around. Gefangene gesichtet. Jawohl. Links lauft wieder Alien-Viech umeinander. Oh, da lauft mittlerweile ziemlich viel umeinander. Siehst du das? Ah, ja, gut. Na ja, gut. Zurück zu Luke. Einfach mal eine Mine platzieren. Du, das schadt überhaupt net. Mich wundert, oh, was kommt denn da vorne? Da ist wieder Alien im Lüftungsschacht drin, hä? Da wieder Alien im Lüftungsschacht drin? Ich glaube schon. Da haben wir eine Mine hingelegt. Ist jetzt da eine Mine hingelegt worden? Nein. Na gut, ist wurscht. Ist wurscht, ist net so tragisch. Dann gehen wir da durch, da ist eh noch eine Munition. Dafür legen wir da eine Mine her. Einfach mal so. Let's see what's inside. Ja, net schießen jetzt. Sonst kommt nämlich das Alien-Viech da raus und dann haben wir die Scheißen wieder da. Gehen wir, gehen wir, gehen wir da oben auf. Weit genug weg da davon. Mehr Tracker, dann kannst mehr verheizen, wenn die Aliens auf der Jagd sind. Aber das haben wir auch noch gar net gemacht. Das möcht ich auch gerne mal ausprobieren, ja. More signals incoming. Na, jetzt kommen da schon wieder drei so Typen um. Ich bau jetzt trotzdem da ein Ding. Setting up motion tracker. Die respawnen schon relativ schnell da. Motion tracker deployed. Die gehen aber nach oben, das ist gut für uns. Wir gehen jetzt in den Raum ein und schauen mal, ob wir uns vielleicht daneben vorbeischleichen können. Los, rein da. They're heading our way. Rein, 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 da ist zu. Oh shit, Alter, da geht's ja voll ab. Oh shit, oh shit, oh shit, da wird's jetzt anders zum Schlägern, fürcht ich. Wird's jetzt da anders zum Schlägern? Machen wir's oder so. Deploying sentry gun. Deploy the sentry gun und wenn die Typen da reinkommen, sind sie gefickt. Ich hab nämlich keine Kommando-Points mehr und auf das warten wir jetzt. Sentry activated. Dann haben wir zwar keine Deckung, aber dann kriegen sie einfach Granaten ins Gesicht. Schauen wir mal auf die Karten. Da oben kann man gehen. Schauen wir mal. Unten keine Aliens. Schauen wir mal da. Hurry up, squad! Da ist Munition, aber Munition haben wir echt genug. Oh, jetzt kommen sie. Sagt dort Sentry hier? Weiß jetzt nicht so ganz, wie wir uns da verhalten sollen. Da kann man uns natürlich verstecken. An dem Haufen da. Und das werden wir wahrscheinlich auch tun müssen. Oh. Safe position taken. Contact! Choose me! Oh mein Gott, da kommen, ey. Oh shit, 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 shit. Oh shit, Alter. Runner, kill it! We're spotted! Okay, wir haben spotted. Light 'em up! Schrotflinte in diese Richtung. Yeah, don't mess with me! Da kommen jetzt noch mehr, das war jetzt dumm. Eat that, fuckers! Uh, da weiß ich doch was Lustiges. Fangt das dann zum Brennen an? Grenade! Someone's here! In the name of Marlowe, hunt them down! Aber wir haben halt gejagt, das ist gar nicht geil. In Deckung bleiben, sobald er nachladen muss, schießt man mir. Schießt du. Reloading. Let's rock! So, haben wir ihn schon. Übrigens, jeder Kill gibt da wieder plus 0,1 so Kommandopunkte. War das schon immer so? Oh, hinter uns kommt der Alien. Oh, oh, oh. Wo kemmen mer uns jetzt da verpissen? Ist das a Runner wahrscheinlich, oder? Ja, natürlich ist es a Runner. Na, was tut, was? Der macht unser Ding kaputt. Ja, gut. Mir machen mal das Ding auf. Oh, der Runner kommt, der Runner kommt, der Runner kommt. Mir machen mal Sperrfeuer. Sperrfeuer in diese Richtung. Suppressive fire! Looks like they found us. Let's rock! Eat that, fuckers! Okay. Access granted. Dann gehen wir da rein. Da ist der Synth drin. Da ist ein Datapad. Wie schaut der Stress aus? Unter 50, das passt. Looks like a datapad. Synth reparieren. Haben wir da so? Oh, mir kann ma hinten auße, gell? Oh, mir kann ma da. They lost your track, squad. Good job. Mir kann ma da einen Panzer reinholen. Hoho! Good job, squad. Now escort him to the ARC. Okay. Reparatur nötig. It's coming to us. Oh shit, hockt jetzt da ein Mistviech drin, oder was? Copy. Geh, Kim. More signals incoming. Nein, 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 nicht, hör auf! Okay. Okay, komm! Mein Gott, wie oft soll ich noch auf das Ding drücken, du Arschloch? Wo ist denn das jetzt hingelaufen? Warum hat das... Warum haben das fünf Aliens? Was ist mit dem? Was ist mit dem? Ja, da gibt's die Schrotflinte. Was soll ich machen? Light them up! It's seen us! You like that, huh? Now that's what I'm talking about! Oh, leck. Ich mag nicht nochmal gesehen werden jetzt! Er hat wieder nix dabei. Got him. They look intact to me. Oh, da kommt noch mehr, da kommt noch mehr. Oh, von wo kommt das? Wir gehen da rein, wir gehen da rein. Wissen die, wo wir sind? Wir gehen da in Deckung. Und verstecken uns. Safe position taken. Looks like they found us. Light 'em up! Oh, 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 einen hat's fast. Tango down! Oh yeah, it smells good. Verarzten. Wir haben keine Kommandopunkte mehr. Deckung gehen. Oh, der Shadowrunner ist verletzt, das ist nix. Lock sie weg mit... Scheiße, an die Tracker hab ich jetzt nicht gedacht. Fuck! Aber speichern, glaube ich, ist eine gute Idee. Haben wir nämlich bei 75% Stress und das ist zu viel. Check your vitals, squad. Ich weiß, das ist unser letzter Schraubenschlüssel, aber egal. Door welded. Move on! Währenddessen wir gejagt werden. Oh, währenddessen wir gejagt werden, kann man nicht auf Warten drücken. Okay. Das. Okay, passt. So, lass mich raten, das ist gar kein Safe Room, oder? Warum schau ich nicht vorher? Ja, gut. Shit happens. Cut that door open. It is what it is. War eine Fehlentscheidung, Marine. So, was haben wir da? Den nehmen wir gleich mit da. Door clear. Gut, dann müssen wir wieder durch. Da muss ich euch wieder durchquälen, das hilft nicht. Roger. So, Sanikasten mitnehmen. Ansonsten hätten wir uns so gut geschlagen. Jetzt, wenn wir noch einmal gesehen werden, dann kriegen wir einen riesen Ansturm. Hab ich gar keinen Bock drauf! So, wir holen mal unsere Kanone. Wo muss ich hin? Leicht nach unten. Come on, team! Reparier. Na, Mann, da brauch ich einen Schraubenschlüssel, sonst muss ich stehen lassen. Nein! Na! Hoffentlich gibt's da noch was zum Looten. Oh nein, da ist ein Alien-Loch. Da sind jetzt wahrscheinlich wieder irgendwelche Facehugger-Wichser drin, oder? Da sind jetzt da wieder Facehugger-Wichser drin. Na, Gott sei Dank nicht. Wir gehen mal da um. Das muss jetzt schnell gehen. Ich brauch Loot, Alter. Was ist denn da damit? Verschweißen? Nein, nix verschweißen. Das ist aufmachen, du Trottel. Achso, okay, einfach so. Na, was ist jetzt da rechts denn? Na. Okay, wir schleichen uns um vorbei. Geh mal, geh mal, geh mal, geh mal. Komm, komm. Gehen wir da um? Nein. Hurry up, you slugs! Gehen wir da, gehen wir da, gehen wir da. Na, was ist da drin? Alien im Luftschacht? Gut, sie fixt nicht, nicht, nicht mich sehen. Okay. Oh, das ist wieder so ein Scheiß, wo diese Mini-Aliens umeinander hocken, oder? Oder diese Kryostase-Wichsviecher. On it. Das kriegen wir schon, kriegen wir schon, kriegen wir schon. So, Hackerman. Hack mal da rein. Außer es ist Alien-Sekte da, dann hören wir sofort wieder auf damit. Okay. Und dann hol den Panzer da her. Access granted. Okay, da war natürlich kein Schraubenschlüssel drin, ist ja klar. Kann man da hinten außi und looten? Achtung, ich muss nachschauen. Natürlich nicht. Es schaut aber so aus, als dät man außikommen zum Looten, aber man kommt nicht außi zum Looten, das ist das Allerletzte. So, Panzerwagen. Können wir den jetzt da reinholen? Ja, tatsächlich. Holst du mal den, den holst du mal da rein. Die Frage, was müssen wir überhaupt tun? Erreiche den Aufzug. Was für ein Aufzug? Ach, da oben müssen wir. Okay. Mister Panzer. Weiß ich jetzt auch nicht, wie wir das tun. Wo ist der Panzer? Der fährt jetzt da komplett rundum und räuchert erst einmal alle aus. Sehr gut. Und wir fahren dann mit dem Panzer. Wo fahren wir mit dem Panzer hin? Fahren wir da oben her. Sag ich dir, was ist. Sag ich dir, was ist. Kriegen wir das hin? Oder müssen wir uns verpissen? Kriegen wir das hin oder müssen wir, was sagt ihr? Weiterspielen so in der Mission oder verpissen? Ich war ja für verpissen, weil wir keine Schraubenschlüssel mehr haben. F ist für Aktion abbrechen. Was ist denn jetzt passiert? Wer hat denn da jetzt umeinander gestöhnt? Come on, team! Hat er wer über den Haufen gefahren? Hurry up, you slugs! Sollen wir weiterspielen? Okay. Wo ist denn jetzt der Panzer hingefahren? Da ist er. Sehr gut. Oh, die Aliens brauchen uns nicht nochmal sehen. Ich kann halt nicht nochmal speichern. Das ist halt jetzt halt dumm. Das war jetzt einfach dumm. Wo krieg ich noch so einen Schraubenschlüssel her? Ja, vielleicht in der Ding da hinten. Aber dafür müssen wir halt. Jetzt pass auf, wir gehen jetzt da rein. Trupp verlegen. Und dann fahren wir da einmal her und schauen wir mal. Stay frosty. Kommen wir von da, da kann man durch, dann kann man sich da reinhacken. Nein, da ist das Terminal auf der falschen Seite, da auch. Wir kommen nur da rein. Das heißt, wir fahren da her, weil da überall die Alien-Wichse umeinander wichst. Na ja, gut, fahren wir mal. Solltest rausgehen und dann am nächsten Tag in den Keller, wird noch stressig genug. Nein, den einen Abschnitt, den hol ich mir jetzt noch. Aber wenn uns halt Aliens nochmal sehen, dann haben wir, vielleicht ist da drin ein Schraubenschlüssel, dann können wir das nochmal, den Stresslevel senken, ansonsten kriegen die wieder so einen permanenten Scheiß, Debuff. Und dann kämpfen sie nicht so gut. Und der bleibt ja halt auch bis nach der Mission. Raus, Rearm und zurück. Verdammt. Du hast aber die Munition eingesammelt. Ja, das stimmt. Die Munition ist ja halt auch weg. Da, Alien-Zerbimmelung. Fahren wir noch ein paar Mal im Kreis rundum mit dem Panzer. Da ist noch eins. Sag mal, was geht denn da ab eigentlich? Oh, jetzt schlägt die Dinger gegen die Aliens, oder wie sehen das? Wie viele Leichen da schon umeinander liegen? Come on, Team! So, vielleicht werden wir den Tracker schlau nutzen. Aber wir lassen jetzt den Panzer einmal wieder da auffahren. Der soll die ganzen Typen umbringen. Und fertig. Wir gehen jetzt da auf, ob's. Na? More signals incoming! Wird schon gekämpft da oben. Wir gehen jetzt da weiter. Jetzt haben wir nämlich die Security Card. Da drin sitzt natürlich ein Alien im Lüftungsschacht, ist ja klar. Safe position taken. Schauen wir mal. Der Panzer soll da oben noch ein paar umbringen. Oh nein, das Mistviech bewegt sich. Das hat sich jetzt grad bewegt. Wenn das ein Alien ist, dann haben wir ein richtiges Problem. Access granted. Schauen wir mal. Das ist schon mal. I have multiple signals. Safe position taken. Ach, das ist wieder so einer, der Aliens befehligen kann. Na, wir verpissen uns. Come on, Team! Alter, war das knapp. Schlägerei war grad fast unfreiwillig einfach losgegangen. So, ab zum Panzer. Trupp verlegen. Hilft nicht. Das war jetzt total dumm. Der erste Kampf, den wir machen, dann haben wir über 100 Prozent Stress. Und das wird nix. Und so haben wir sauber vier Level-Ups. Gut, wir haben ein bissel aufs Maul gekriegt. Aber so hat's schon passt. Das war, glaub ich, ein halbwegs anständiger Run. Was sagt der Sprengi? Bis auf das, dass wir keine Tracker benutzt haben wirklich. Aber ich hab, glaub ich, den Sinn der Tracker jetzt schon verstanden. Was, der Fornstaller vom Festival Eicherdorf ist insolvent? Was, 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 was? Im Ernst, der Veranstalter, jetzt, Moment einmal, spielt da net am Freitag der Sido? Und der is jetzt insolvent. Der Boris Blum, erst einmal merci für den Zwickel. Der Wolfgang schreibt: Servus, darf ich kurz stören? Was los is? Nix, ich wollt nur kurz stören. Gott sei Dank. Sprengi sagt, passt schon. Nächster Run wird der letzte dieser Mission. Nochmal verpissen is net. Okay. Ja, ich versteh schon. Absolutes Pro-Gaming, das wollt ich hören. Na gut. Hammer en Haufen Zeig außer da. Schluss jetzt, Abflug. Bevor da noch mehr Alien-Mistviecher kommen. Da levelt ma lieber ab, steckt ma en Arzt hinein und dann gehen ma morgen mit einem anderen Squad an den Start. Was, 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 was? Boris Blum, der Sido, wart schon. Was, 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 was? Das fällt aus! Im Ernst jetzt? Boah, also, ich weiß natürlich, was Insolvenz bedeutet. Das muss aber auch net heißen, dass das Festival net stattfindet. Sido und das Festival wurde, boah, leck. Boah, leck, is das krass. Boah, leck. Und ich frag mich schon die ganze Zeit so, Alter, wie zur Hölle hat er denn das gemacht, dass der Sido nach scheiß Eicherdorf kommt, Alter? Und jetzt verzählst mir du halt, ein Veranstalter is pleite. Ja, jetzt weiß ich, wie er's gemacht hat. Wahrscheinlich hat er ihm 1,5 Millionen zahlt dafür. Komplett abgesagt, er is net zu erreichen. Ja, is mit dem Geld wahrscheinlich abgehauen. Gott sei Dank, dass ich keine Karten gekauft hab. Ja, Gott sei Dank, dass ich keine scheiß Karten gekauft hab. Himmelvater! Das Ende der Mission ist aber super Finale für die Streamreihe von dem Spiel. Is übrigens heit wahrscheinlich auch das letzte Mal, dass ma spielen. Im Stream, sag ich dir, wie's is. So, ich muss jetzt da mal noch mehr ein wenig. Oh, das Wasser is immer noch anständig kalt. Moment. Ah, sehr gut. Sehr gut. Achtung, aber ich muss jetzt noch mal eintauen. Wie kann man sich nur en Sido anhören? Ja, wie kann man sich, weiß ich net, wie kann man AC/DC gut finden? Ah, das is ja richtig gute Musik. Ja, das sind dieselben Trottel, die am Weiberleit nachpfeifen und sich dann wundern, warum's seit 8 Monaten keine mehr angelangt haben. So viel dazu. Ja, das is eine richtig gute Idee gewesen mit dem Eiswasserbirger. Da hast du richtig was ausdenkt. AC/DC mehr gut, ja, genau. Hat genau drei Riffs und das war's. Und jeder, der AC/DC mag, soll mir bitte mehrere Lieder, soll mir drei Lieder nennen, Highway to Hell und wie heißt das andere, das jeder kennt, zählt nicht. Als ob der Sido nicht hinterherpfeift. Ja, der sagt's wenigstens. Dass der Birger schön feucht bleibt, hups. Salzeiswasser oder normals? Das is normals. Ja, genau, TNT und Thunderstruck. Ganz genau, und Highway to Hell. Die drei zählen nicht. Und jetzt nennst mir drei Lieder, nennst mir. Ohne dass du jetzt vorher googelst. Ja, warte mal, ja, hat er recht. Oh, scheiße, die haben wirklich bloß drei Lieder. Scheiß fucking AC/DC. Nee, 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 nee. Ja Gott, da krieg ich's Kotzen, Alter. Ja, der Gitarrist ist so gut. Halt dein Maul, der spielt drei Akkorde, das ist ein Witz, oder was? So, Primärziele 3 von 7. Sekundärziele haben wir erreicht, 4 von 12 Datapads. Marinebericht. Marinebericht, ja. Marinebericht. Abezwack. Aber da schau hin, der Shadowrunner hat wieder ein Trauma gekriegt, der Dogi hat wieder ein Trauma gekriegt, aber der Perbass is stabil. Wir haben einen Haufen Level-Ups und die werden wir gleich durchführen, damit wir uns auskennen. Das Live-Album ist richtig geil. Da ist überhaupt nichts geil. So Altmanner, weiß ich nicht, wenn's 60 aufwärts bist, dann lass ich dir durchgehen, dass du AC/DC gut findest. Furchtbare Scheiße, sag ich dir, wie's is. Einfach bloß, weil's rockige Musik is, wird gesagt, ja, die sind super, die sind 100 Jahre alt und machen Rockmusik, die sind super. Total maßlos überschätzte Scheißband, ganz ehrlich. So! Achtung, wer ist denn das? Das ist der Sprengi. Das ist der Sprengi? Na, wen levelt man mir da grad auf? Am Perobas, der ist, glaub ich, aber nicht anwesend heute. Birger, der Backseat-Musiker. Ja, ganz genau so. So wie's ihr mir einen Scheiß verzählt, verzeih ich ihm meinen. Shoot to Thrill, You Shook Me One Night Long, River Plate. Ja, wie lange hast du jetzt da googeln müssen danach? 10 Minuten. Sag's, wie's is. So, nochmal. Was hat er? Er erhöht die maximalen Gesundheitspunkte um 1. Er ist Sergeant. Er hat, der gesamte Trupp bewegt sich schneller. So, kühn. Erhöht die maximale Tapferkeit des Marines um 5 Punkte, verringert den Stress, den er durch jede beliebige Quelle erleidet. Das ist auch überhaupt nicht schlecht. Gehärtet. Erhöht die maximale, hoppala, maximale Rüstung und Scharfschütze, Treffsicherheit. Ich seh halt da seine Attribute nicht. Was hat er denn schon? Wie viel Treffsicherheit hat er denn schon? Ist er einer von den 25 Prozent Trottel oder hat er 35? Dann müssen wir doch draußen leveln. Ja, machen wir das draußen. Inventarbericht! Weiter geht's. Birgers Meinung komplett überbewertet, ja. Hört eich weiter, weiß ich net, AC/DC, was is noch so, ich weiß es aa net. Metallica, bis nach Back in Black war alles, danach war alles scheiße. Ja, freilich, zahlen mer 280 Euro für Metallica, gut, die Metallica. Der Hetfield James. Ja, weil, schauen mer uns die noch einmal an. Ja, das jetzt. Wünsch eich viel Spaß. Genauso wie Slayer. Slayer is aa e absolute Scheißband. Alles Scheißband. Fürs AC/DC-Bashing würd ich gern zweimal liken. Ja, weil's das absolut letzte Scheißband auf der Welt is. Für irgendwelche alten Krattler, die, keine Ahnung. Ach, geh, leck mir am Arsch. Leck mir am Arsch, Bericht schließen. Hello, Administrator Harris. So, mir san wieder da. Nicht zugewiesene Ärzte in der Krankenstation. Mir haben wenigstens onen schon. Have a nice day. So, wem steckt man den Arzt in den Arsch? Oh, der Shadowrunner schaut gar net gut aus. Der is 4 Tage im Arsch. Und der von Witzleben aa, die haben grad aufgelevelt. Boah, der Shadowrunner is schon Level 4. Was is denn mit dir, Alter? Wieso bist du Level 4? Ja, Shadowrunner, die brauchen mer. Intensivmedizin. Arzt rein, reingeschoben in die Poperze. Wunderschön. Talk to you soon. Hey, Rook. Show No Mercy, beste Oldschool-Thrash-Platte. Ja, und Machine Head. Das kannst du da damit net vergleichen. Aber es gibt halt so viel Leute, da krieg ich so ein. AC/DC is wirklich so eine lächerlich schlechte Scheiße, dass es so unerträglich is. Und just mal ein Highway to Hell, ey. Freilich! Oh, das is noch gute Musik gewesen. Mit dem Sido, mit dem Deppen. Geh, Kim, halt doch dein Maul, du Trottel. So, mir haben 80 Materialien. 48 Xenoproben, sechs Konstrukteure, die uns jeweils täglich fünf Materialien bringen, also 30 am Tag. Haufenweise Zeug, da haben wir auch gar, kann man nicht einmal irgendwann Werkzeug produzieren aus Materialien oder so? Weiß nicht, Alter, weiß. Weiß nicht. Na gut, jetzt gehen wir mal leveln. Shadowrunner, wir schauen mal mehr aus. Du hast Treffsicherheit 40. Okay, verfügbarer Verbesserungsslot. Jetzt, glaub ich, können wir deine Drohne upgraden. Ist das richtig? Drohnenschweißer. Die taktische Drohne kann jetzt Türen verschweißen oder durchbrechen. Erfordert eine taktische Drohne. Das mag ich nicht. Was soll ich mit dem Scheiß? Also, das kann ich einfach nicht brauchen. Wenn ich eine Tür verschweiß, dann hab ich sowieso Zeit. Die kannst du auch kaufen beim Missionsstart für Materialien. Achso, ja, irgendwann, die muss ich mit außerziehen. Ja, muss ich nochmal schauen. Ja, ist ja okay. Aber hat die Drohne nicht auch noch was können? Kampfdrohne. Die hat doch hacken können, oder? Eine Drohne folgt dem Marine und sie kann bestimmte Interaktionen und Aufträge ausführen. Das irritiert mich. Aber das Schweißen interessiert mich ehrlich gesagt einen Scheißdreck. Wenn dann, aber mir brauchen den Drohnenschweißer, damit wir dann die Kampfdrohne draus machen können, sonst war da keine Linie dazwischen. Bin ich da richtig, Sprengi? Weil die Kampfdrohne ist natürlich schon geil. Wenn da noch ein zusätzliches Geschütz schießen kann, das man vielleicht sogar rundum fliegen lassen kann und so. Ja, ja, ist Drone Tier 3. Ja, versteh schon. Gut, dann müssen wir's machen. Gut, bauen wir die Drohne so. Mei, vielleicht können wir's zufällig einmal brauchen, dass die Drohne was zuschweißt, who knows. So, Treffsicherheit ist richtig brauchbar beim Shadowrunner. Was hast denn du für Waffen? Das ist ganz normale Impulsgewehr, das passt auch. Und ein Flammenwerfer, dann werden wir die mal befördern. Hätt ich vorgeschlagen gehabt. Neues Attribut. Wir haben, aha, Gesundheitspunkte. Der gesamte Trupp bewegt sich schneller und Rächer. Der Trupp generiert 5 Prozent mehr Vergelterpunkte. Wie viel Gesundheitspunkte hast denn du? Sind das Gesundheitspunkte? Nein, das sind XP wahrscheinlich. Missionszahl 4. Ah, da ist Gesundheit. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Oder was jetzt ehrlich gesagt, die haben alle drei scheiße irgendwie. Die haben alle drei Perks sind irgendwie scheiße. Gesundheit, da find ich nur am allerbesten, der gesamte Trupp bewegt sich schneller. Treffsicherheit wird übrigens von Müdigkeit beeinflusst. Ah, das ist auch was, was ich nicht gewusst hab. Oder einmal jemanden, der dieses Rächer-Ding, ist eigentlich schon ganz geil, wenn du da ein, zwei Lebenspunkte regenerieren kannst, ohne dass du ein Medikit brauchst. Passt halt überhaupt nicht zum Mir hammer Verletzung, is ziemlich stabil, Treffsicherheit hammer schon. Heilt automatisch en Traumapunkt pro Kampagnenrunde. Ah, halt, stopp, stimmt, Shadowrunner, du bist ja da. Er hätt gern den Rächer. Dann kriegst du den natürlich. Bitte. Bitte. Natürlich. Wer anwesend ist, darf sich sein Perk wünschen. Fertig. So, nächster. Richtschütze, Doggy, du bist aa da, das weiß ich. Ich hoff, du bist immer noch da. Mit der Signaturwaffe, ja, mit der Dingsgun. Was, zwo Verbesserungsslots? Ah, scheiße, die kosten mir irgendwie was, gell? Ah, fuck, is ja wieder nix. Gut, schauen wir mal schnell. Erhöht den Verlangsamungseffekt von Unterstützungsfeuer. Was war das da? Das hammer schon drin. Erhöht den Verlangsamungseffekt von Unterstützungsfeuer für den gesamten Trupp. Und das da? Erhöht die Treffsicherheit des Marines bei Feinden, die mit „Töte diesen Bastard“ anvisiert werden. Nein, das interessiert mich nicht so stark. Erlaubt es dem Marine, die Signaturwaffe M als automatisches Geschütz einzustellen. Wird es eingesetzt, wird der Marine seine Sekundärwaffen. Taugt mir eigentlich aa nicht so. Den mer lieber level uppen. Na, da hammer jetzt Material in Chat, sag ich dir, was ist. Schauen wir, was für Perks das wir haben. Unverwüstlicher Wille. Der Marine unterliegt nicht mehr der Auswirkung „Müde“. Was tut „Müde“? Müde? Verringere den Mut um 10 Punkte und die Genauigkeit um 15 Punkte. Alter, dann geht ja Treffsicherheit geht dann auf 50. Da geht's ganz anders. Da steht aber jetzt aa 2 Tage „Müde“. Wenn müde san, nimmst das eh net mit. Ja, aber dann war's nie wieder müde, oder? Versteh ich das richtig? Weil wenn die Müdigkeit nach 2 Tagen sowieso weg ist, Bravo Zulu. Dann ist der Perk ja völlig für den Arsch. Da hammer aa wieder en Rächer und hart. Da han aa wieder beide net so geil. Dann nimm ich lieber en unverwüstlichen Willen. Wenn das heißt, sie wird nie wieder müde nach einer Mission. Und dann verliert sie die Müdigkeit und hat 50 Prozent Trefferchance. Heißt das, das ist seit 2 Tagen müde oder erst in 2 Tagen müde? Nein, ich glaub, sie ist noch 2 Tage müde. Glaub ich eher. Ich sag das, wie's ist. Wer ist denn da? Doggy! Wo ist der Doggy? Der ist schon wieder nimmer anwesend. Was möchtest du denn haben? Was will er haben, der gute Mann? Er ist, glaub ich, nimmer anwesend. Aber er kriegt von mir den unverwüstlichen Willen, weil er einfach wissen möcht, was's bringt. Ob sie dann jemals wieder müde wird. Aber mir wird's halt nie auffallen. Sag ich dir, wie's ist. Unverwüstbarer Wille. Und schon ist's weg. Aber die Treffsicherheit ist trotzdem nur bei 35. Das macht sehr viel Sinn. Das macht extrem viel Sinn. Grad da ist der Doggy! Scheiße, jetzt hab ich's gesehen. Mach das Müde-Ding. Ja, passt. Passt, das wollt ich hören. Nächster! Wen hammer da? Unseren Sergeant! Perobas, der ist, glaub ich, aber nicht anwesend. Stand tall, Marine. Befördern. Was hammer da? Gesundheitspunkte. Trupp bewegt sich schneller. Kühn, das hammer schon gehabt. Tapferkeit. Tapferkeit ist immer gut. Weniger Stresslevel, desto besser. Gehärtet, gibt die Rüstung nach oben. Scharfschütze, Treffsicherheit. Wie viel Treffsicherheit hast denn du? 25. Liegt wahrscheinlich an Müdigkeit wieder oder an verletzt oder sonst irgendein Scheiß. Na, schlechtes Sehvermögen. Dann macht man natürlich Treffsicherheit. Ob ihm das gefällt oder nicht, ist mir scheißegal. Scharfschütze, los geht's. Soll ja aa was treffen. Fertig. Einbauen dun mer ihm nix, brauchen mer nix. Jetzt hammer noch einen, der Level Up ist. Was ist das? Der Gefreite Erwin. Der ist erst Level 2, da können mer noch nix auswählen. Oder können mer da schon ein Ding, ah, Tacker und Aufklärer. Was hammer denn schon alles? Schauen mer mal. Mir hammer zwei Sergeants, zwei Richtschützen, einen Tacker, einen Scharfschützen. Das heißt, mir machen einen Tacker oder Scharfschützen? Machen mer einen Tacker oder einen Scharfschützen? Los geht's. Bravo Zulu. Ab in den Chat. Taschen für alle sind super wichtig, ist mir scheißegal. Wer Taschen dabei hat, lauft langsam, hat's geheißen. Machen mer einen Scharfschützen oder einen Tacker? Du siehst im Auswahlscreen oben rechts, wie viel du von wem hast. Warte mal. Stand tall, Marine. Ach, da oben seh ich's eh. Oh, en Sunny kannt ma aber aa brauchen. Aber gut, haben ma net zur Auswahl. Ja, alle wollen en Scharfschützen, dann sollen se en Scharfschützen kriegen. Was kann ich? Waffenausbildung, Scharfschützengewehr. Das könnt ma noch, haben ma das überhaupt schon baut mit irgendjemandem? Geben ma ihm en Scharfschützen. So. Dann kriegt er noch en Perk. Rächer, kühn und anhaltend. Die Auswirkung Verletzung wird bei einem Gesundheitspunkt anstelle von zwei Gesundheitspunkten angewendet. Därn ma sofort. Damit net jeder da ständig verletzt is und umeinander gimpt und umeinander wichst. Rumgepimmel da. Du bist eh noch 4 Tage verletzt. Da warst vielleicht weniger Tage verletzt gewesen, wenn ma das gehabt hätt. Wobei, du warst bei einem Leben herunten, gell? Naja, is ja wurscht. So. Dann gehn ma mal in die Werkstatt. Was haben ma da so? Scharfschützengewehr. Was kostet uns das? 100 Materialien. Könnt ma uns net leisten. Revolver. Oh, das macht jetzt 42 Schaden. Bist du behindert? Okay. Ja, so en Sniper dabei haben war schon mal ganz geil. So is das nicht. Naja, gut. Befehlsdeck. Hello. Könnt ma nix machen. Medic-Quartiere, psychische Einrichtung. Wir haben keinen mit Traumas. See you around. Traumen oder Traumas? Ja, aber es is jetzt schon wieder 5 nach halb 10, Alter. Jetzt steppen ma ganz schnell in diese Mission rein und schauen ma, was da noch abgeht. So schaut's aus. Ja, dann machen ma den nächsten Tag. Okay. Verfügbare Marines haben ma genau null. Die sind entweder alle müde oder verletzt, aber ich glaub, dass da ziemlich viel morgen, ja, da kommen morgen ziemlich viel aus dem Verletztstadium außer und dann haben ma auch wieder fünf Ärzte verfügbar. Ich weiß ja noch vom letzten Mal, dass unsere Ärzte in der Runde irgendwie, es heißt weder Traumas noch Traumen, sondern es heißt Traumata, das is richtig. Da hättest du auch selber draufkommen können, Birger. Sehr schön. Bleib aufmerksam! Verringere das Befallslevel um 1. Ich verlier nix, oder? Die Kreaturen sind unerwartet ruhig. Das muss ein schlechtes Zeichen sein. Bleib aufmerksam. Verringere das Befallslevel um 1. Ich verlier nix, oder? Natürlich tun ma das. Kann ja gar nix anderes drucken. Das tun ma. Die Xenomorph-Bedrohung scheint sich zurückzuziehen. Das Befallslevel wurde um 1 verringert. Okay. Also du bist der Noob-Event. Was soll die Scheiße heißen? Ich hab überhaupt kein Problem net. Außerdem, das Befallslevel is überhaupt net zurückgegangen, es is immer noch 3. So, zugewiesene Ärzte. Have a nice day, Deputy Administrator. Kriegst auf alle Fälle von Witzleben, du kriegst gleich mal einen ins Gesicht eingeschissen. This one's a priority. So, da, wunderschön. Kann ich dem eigentlich noch einen? Kannt ich morgen geben. Machen ma nach der Mission. Vielleicht haben ma noch andere Verletzte. Stay safe. So, wir haben jetzt 80 Dinger. Der Sprengi, wieso is denn der Sprengi jetzt ein Level-Up? Wieso is denn der Sprengi jetzt ein Level-Up worden? Versteh ich nicht. Bravo Zulu. Sprengi! Was möchtest denn haben? Kühn, Tapferkeit, mehr Tapferkeit, das tät ich jetzt nehmen. Hart is wieder Gesundheitspunkte und Rächer. Was sagst? Kühn! Sprengi is kühn. Das sollst du haben. Sollst du kriegen. Oh, du bist ja fett ausgerüstet. Erhöht die Treffsicherheit des Marines, erhöht die maximalen Befehlspunkte, et cetera, et cetera. Du bist aber halt untauglich. Du hast nur einen Gesundheitspunkt weniger. So, wen haben ma noch? Ach, der Anfänger. Ach, weil ma diese Marine-Ausbildung gemacht haben, oder? Kann ma den net in Ausbildung stecken oder irgendwie so? Stand tall, Marine. Ja, dem geben ma jetzt, was weiß ich, schauen ma mal, was ma haben. Unverwüstlicher Wille, gesamte Trupp, einfallsreich, stellt ein Munitionsclip nach jeder Erholung zur Verfügung. Mach unverwüstlicher Wille. Das mit der Müdigkeit schadet überhaupt net. So, den brauchen ma jetzt net. Wir haben ja genug Marines. So, Befehlsdeck, Ausbildungsraum. Dann nehmen ma doch, dann nehmen ma einen Owen und einen Torres und einen Mauri. Und die anderen drei? Oh, haben ma da zweimal jetzt einen Scharfschützen, oder wie? Nein, das sind zwei Richtschützen, einen Scharfschützen und einen Sprengi in der nächsten Mission. Seh ich das richtig? Aber wir müssen mal einen Mauri fast mitnehmen. Mauri oder Maurer? Ich muss ja einen Patrick oder einen, der Dogi war in der letzten Mission eh dabei. Der bleibt daheim, dafür geht der Mauri mit. Den schickt ma in die Ausbildung. Alright, zack. Let's give this one a break. Kostet es eigentlich was? Hab jetzt wieder net geschaut. Herzlichen Glückwunsch. Nein, ich glaub net. So. Dann, Werkstatt, Waffen kann ma, sonst brauchen ma nix. Einen Scharfschützengewehr können ma net. Scheiße, warte mal. Hello, Administrator Hayes. Nicht zugewiesene. Ja, das können ma noch mal. Verfügbarer PPE-Slot. Was ist das? Have a nice day, Deputy Administrator Hayes. Ach, ein Therapieslot, oder was ist da? Müssen ma einen Dogi reinschicken. Können ma das nach der Mission machen? Glaub schon. A good day to you. Bin mir nicht ganz sicher. Haben ma im Labor was? Da kriegen ma immer noch was Neues, wenn ma eine Mission abgeschlossen haben. Na gut, da machen ma Einsatz. Ein Zeichen setzen, oder wie? Randalieren und Scheiße an die Wände schmieren. Das dän mer. So, wo wore mer? Berkeley's Docks. Do wore mer. Raffinerie. Do gehn mer nei. Understood. Einsatz auswählen. So, mir deployen mer. Wo müssen mer überhaupt hi? Mir müssen do her, gell? Ja. Dann deployen mer natürlich. Wieso kann ich net do hi deployen? Ach, do deploy ich schon hi. Passt schon. Rezeption, bla bla bla, braucht mer net. So, wen hammer dann do so do? Was is mit dir? Ja, Patrick, dann musst leider Gottes doch du daheim bleiben, weil mit ner Dingsterre, mit ner Hämophilie nemm ich di net mit. Sag ich dir, wie's is. Sag ich dir, wie's is, dann nemm ich lieber Maurer mit. Maurer, du bist. Okay, dann müssen mer nochmal zurück. Dann muss ich die Ärzte vielleicht doch gleich auswerfen, weil eich zwo kann ich net brauchen. Eich zwo kann ich net brauchen. Dann muss ich die Doktern doch ausscheißen, damit Leut wieder. Da, der Rotorex schaut doch gut aus. Rotorex, du bist doch Hypochonder! Wenn der Trupp keine Sanitätsartikel hat, erleidet der Marine 0,3 Stressschaden pro Sekunde. Her mit dir. This one's a priority. Wunderbar. Understood. Und dann sag ich dir, wie's is, müssen mer von Witzleben, wie schaut's da aus? Du bist nur müde. Was is mit dem Shadowrunner? Du bist auch müde. Alle sind immer müde am nächsten Tag. Ja, gut. Da, oh, der Wulfric. Wulfric, bist du anwesend? Wulfric! Bist du noch da? Dann holen mer den Wulfric zurück. Wird net helfen. Her mit dir. This one's a priority. Probieren wir's mit dem. Understood. Hello, Administrator Hayes. So, nach der Mission können mer die restlichen Ärzte übrigens schon noch zuweisen. Understood. Uploading mission data. Okay, mir deployen mer da. Trupp zusammenstellen. Hau ab mit deinem Trauma-Scheiß jetzt da einmal. Muss nicht da, passt. Das Problem is halt so ein bissel, du hast zwei Striche. Schauen mer, ob mer's behalten können, dass du kein Trauma kriegst. Ansonsten müssen mer di in Therapie stecken, hilft eh net. Einer is ein bissel müde, aber das hilft net. Was haben mer jetzt alles dabei? Du hast noch keine Klasse gewählt, das passt schon, du wirst dann Level Up, aber ansonsten haben mer da richtig stabile Leut dabei. Das schaut richtig gut aus. Ja, schaut richtig gut aus, schaut das, sag ich. So, von denen, was kostet ein Werkzeug? Eins haben mer. Und was kostet eins? Vorrat, bla. 10. Ja, dann nehmen mer mal gleich mal drei mit. Dann machen mer so. Wie viel? Medizintaschen haben mer ewig viel. Nehmen mer mal drei mit. Und zwei Geschütze. Und das eine kaputte müssen mer holen. Moment, Moment, Moment. Wir deployen mer nicht da. Das Ding nehmen mer mit. Trupp zusammenstellen. Halt, stopp. Halt, stopp. Hello, Administrator Hayes. Wir deployen mer auf der anderen Seite und dann fahren mer mit dem Panzer um. So machen mer's. Dürfen unser Geschütz nicht vergessen. Hallo, wo sind mer denn? So, Inventar auswählen. Hat er sich das gemerkt? Tatsächlich! Gutes Spiel! Da hat jemand nachgedacht! Find ich gut! Mission starten, los geht's. So, das machen mer noch. Meine sehr verehrten Damen und Herren, bitte lehnen Sie sich zurück. Das ist die letzte Action, die mer in dem Spiel sehen werden. Nächste Woch dän mer irgendwas anderes. Was mer da dänen am Mittwoch, weiß ich nicht. Wir werden sehen. Schau, dass du einen Minenleger dabei hast, das hab ich jetzt übersehen. Is mir aber auch scheißegal. Um ehrlich zu sein, find ich die Minen gar nicht so geil, weil jedes Mal, wenn die Typen da. Das müssen mer uns nicht jedes Mal anschauen, was soll das? Die Mine hab ich gar nicht so geil gefunden, weil die Leut, die da reingelaufen sind, die sind dann wieder aufgestanden und weitergegangen. Weiß jetzt auch nicht, was die Mine dann bringt. Aber ist ja wurscht. Zwei mit Minen, null mit Flamen. Oh! Aber klare Ansage, oder? Das war klare Ansage. Oh, da haben sogar noch die ganzen Dinger da. Move on. Okay. Double time. Wir reparieren. Haben mer da jetzt einen Stress schon abgekriegt? Tatsächlich. Geschütz reparieren und nehmen. Los geht's, bevor die respawnen. Get up, sweetie. Wenn aus gesundheitlichen Gründen eine Zeit lang kein Alkohol trinken darf, darf ich der Cap trotzdem anziehen, sicherlich. Sentry gun fixed. Für Frage. Versteh ich nicht. So, Trupp verlegen und mir düsen mer da um. Da, ach, da is der Xeno-Typ mit dem, wie nennt man eigentlich das noch nicht ausgewachsene Alien-Xenomorph-Ding? Wie nennt man die? Kackwürstel, Chestburster, Chestburster. Embryo. Sind's Embryonen? Ich glaub nicht. Ich glaub, die haben ja schon evolved. Sind sie evolved? Irgendwie hast recht. Irgendwie hast... Alien Baby. Nennen wir's einfach Alien Baby. Das nächste Mal, wenn irgendein... Jetzt hab ich irgendein Achievement gekriegt und ich hab's so schnell genug gelesen. Wahrscheinlich, weil ich zwei Viecher mit dem Panzer zerpimmelt hab. More signals incoming. Oh, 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 da hab ich jetzt gleich gesehen. Geh weg, geh weg, geh weg, geh weg, geh weg. Move, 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 move. Move, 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 runner da. Move runner da, weil da oben jetzt irgendein Alien-Mistviech kommt, das soll der Panzer weg da, ohne dass es uns sieht. Wir müssen jetzt mit dem Typen da drin umeinander pimmeln. So is, was ich weiß. So. So, Kinder, sind wir ready? Haben wir alles dabei? Wir haben Munition, wir haben blabbeldi blubbeldi. Jetzt müssen wir reingehen und den Typen zerficken. Das Problem ist, dass der halt Aliens halt ohne Ende wahrscheinlich. Wir haben, oh, wo kommt denn der vierte Kommandopoint her? Wo kommt der vierte Kommandopunkt her? Was ist das? Da machen wir jetzt hinten zu. Sag ich dir, was ist, da machen wir jetzt hinten zu. Der mal Mine daher. Von hinten kann nix kommen, das müssen wir jetzt abwarten. Ich hab ein Funke auf dem Rücken. Ich hab grad überlegt, der Sergeant hat irgend so ein Perk. Und irgendjemandem hab ich das gegeben und da hätt ich mich schon drauf gefreut, dass wir den endlich einsetzen können letztes Mal, aber dann warst so lang krank. So, jetzt, ja, brauchen wir mehr wie drei Commando Points, weiß ich nicht. Jetzt machen wir so. Safe position taken. Das war sehr knapp. Oh, den sprengen wir gleich in. Ja, gib ihm. Was ist mit ihm? Er ist einfach umgefallen! Okay, in den kleinen Raum schauen wir auf alle Fälle rein, da kann's Loot geben. Come on, team. Ja, gemeint, der führt jetzt wieder auf wie der andere und holt 1000 Aliens her. Der ist einfach zusammengefallen, der Trottel. Okay. On my way. Let's see what's inside. Ist das ein kleiner Safe Room? Nein. Bevor ich wieder irgendeinen Schraubenschlüssel raushau. Okay. Okay, das sind Materialien. Ja, können wir aber auch brauchen, sonst können wir, oh, da können wir nicht durch. Wir kommen hier gar nicht durch. Got something on the tracker. Wo müssen wir dann, wie soll man da überhaupt durchkommen? Ich versteh nicht. Da haben die Terminals sind alle auf der falschen Seite. Kann man das aufschweißen? Cut that door open. Ja, man kann's halt einfach aufschweißen. Entschuldigung. Entschuldigung! Was ist da los? Clear. Midner! Merci für den Zwickel, Alter! Merci, dass es dich gibt! Das, weiß ich nicht, was das soll, aber bitteschön! Sag meiner Mam Dankeschön! Merci für den Zwickel. Ein Birger sei Rangerl! Merci für den Euro! Kratz, wie mich juckt's, was? Move on. Merci. Got something on the tracker. On my way. Okay, looten. Looten und bluten. Let's see what's inside. Looten und bluten. Da ist auf alle Fälle der Aufzug. Und da kann man uns eigentlich, ja, da kann man uns den Weg aufhacken. Oder ist das ein Safe Room? Nein, ist kein Safe Room. Da kann man uns den Weg nach oben aufhacken. Da liegt eine Xenoprobe, die kann man eigentlich dann beim Heimgehen kann man die auch mitnehmen. Mach's nochmal auf da, damit wir uns da schneller verpissen können und nicht wieder unten rundum müssen. Da ist eine, okay, genug Internet für heute. Midner! Ein schöner Gruß an Jonas Dahlmeier, merci dir. Schöner Gruß, Dahlmeier, pro domo. Merci dir, Herr Midner. Und ein Gruß an den Herrn Jonas. Ja, klar. Ja, oh, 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 shit. Na, nicht, nicht! Nein! It's seen us. Come on, team. Mein Gott. Oh yeah, it smells good. Jetzt haben sie uns wieder gesehen. Jetzt steht natürlich vorm Aufzug, sitzt jetzt ein Alien im Lüftungsschacht drin. Oder? Ja, natürlich, mein. Double time! Ah, disgusting. Fix, Mari! Got him. They look intact to me. Jetzt müssen wir warten, bis wir nimmer gejagt werden. Das war jetzt dumm. Ja, ums Arschlecken spawnt da oben das Drecksvieh. Mein. Das eine hängt in der Tür. Ja, da. Schade. Müssen eigentlich auseinanderpümmelt werden. Jetzt kommt von unten noch was. I really love this gun. Ich versteck mich jetzt da im Eck hinten, bis die Scheiße abgelaufen ist, aber sonst. Na, jetzt kommt von oben wieder eins. Oder sitzt es im Lüftungsschacht drin? Ich glaube, es sitzt im Lüftungsschacht drin. Da soll's bitte drin bleiben. I don't hear him anymore. Okay. We're clear. Verpisst euch jetzt. Da, genau deswegen. Und jetzt haben wir schon wieder ein Grundstresslevel von 25 Prozent bis teilweise 35 Prozent. Voll behindert. It's working. Wegen dem einer Scheiß jetzt da. Na ja, gut. Untergeschoss. Nimm den Aufzug ins Untergeschoss. Und da wird jetzt wahrscheinlich wieder der Punk abgehen ohne Ende. Das war jetzt dumm. Oder Pech. Mehr gesagt, weil ich hab's halt einfach zu spät gesehen ein wenig. Okay, nimm den Aufzug ins Untergeschoss. Wir sind im Untergeschoss. Was ist jetzt da los? Look at that. These guys are nuts. Was tun sie mit denen? Ach, die züchten die Viecher. Guess we found that poor guy's family after all. Is there a girl in there? Anything more specific while we're at it, Sarge? She'd be in her teenage years, blue eyes, and a nose like mine. Oh, wenn das einmal nicht eine Anspielung auf die Newt ist, dann weiß ich es auch nicht. Habe böse Gefühle in meiner Hose. Kommt wieder Alien Mom oder kommt der Oberboss von die Obermotherfucker? Ja, das ist halt ärgerlich, dass wir das schon gesehen haben. Was ist das? Die Viecher sind so geil. Usually, they don't do that. Focus, Marines. That critter's different, but no less dangerous. Find these containers before it finds us. Was tu ich jetzt mit dem? Finde einen Weg, die Container zu erreichen. Was hat jetzt das Viech für ein Problem? Rast das aus? Einmal um rundum. Ja, es ist schon sehr auffällig, dass man da so weitläufig rundrum laufen kann und so. Ich geh jetzt mal da auf. Was tut das? Also es war keine Queen. So viel dazu. Diesen Alien-Typ kenne ich nicht. Copy. Brudi muss los. Let's see what's inside. Oh, da ist ein Datapad, das nehmen wir auch mit natürlich. Haben wir sonst noch was übersehen? Ne. I found something. Looks like a datapad. Datapad! Ja, 10 Materialien können wir brauchen. Privates Loccum, Malcolm Haines. Oh, vielleicht stehen da Informationen drin. Safe position taken. Privates Logbuch. Malcolm Haines, persönliches Tagebuch. Ich habe den himmlisch Aufgestiegenen gesehen, den Marlow in Subebene 3 hält. Verdammt riesig, pure Kraft, wie ein mythologisches Wesen. Ich muss zugeben, ich könnte diesen ganzen Darwin-Ära-Schwachsinn nicht so recht glauben. Eigentlich wollte ich mich nach dem Aufstand in Sherman's Port und den vielen Festnahmen nur verstecken. Vosloo sagte, dass meine Fertigkeiten hier gebraucht werden, und so konnten wir uns gegenseitig helfen. Ihr ganzes Gelaber über den Aufstieg und die Sinosynthese war mir ziemlich egal. Hauptsache, ich habe zu essen. Aber jetzt sehe ich das anders. Wenn ich tatsächlich als ein solches Wesen wiedergeboren werden könnte, ha, dann bin ich dabei. Dann könnte ich es einigen, die es verdient hätten, mal so richtig zeigen. Sheriff Faraday würde meine Rache als Erster zu spüren bekommen. Interessant, aber es steht nicht drin, wie man es killen kann oder was es ist. Also die züchten halt da so kultmäßig irgendwelche Überviecher aus den Sinos. Aliens. Ist offensichtlich die Geschichte. Wenn ich da hinten ist noch mehr Datapad. Ja, vielleicht können wir die Datenpads erlesen, was es kann. Dann müssen wir vielleicht nicht sterben. Schauen wir da her. Datapad bergen. Mrs. Freier, grüß dich Gott, du sollst nicht lesen, sondern die Mission fertig machen, so dauert das bis 12. Es ist halt auch 5 vor 10 schon wieder. Kruzifix. Ja, gut, ich hab keine Zeit zum Lesen, ich geh jetzt. Schaffen wir schon. These nut jobs do love their trains. They probably use those rails to move the containers around. We follow them, we find the crates. So, was haben wir da? Sind das Aliens? Natürlich sind's Aliens. Wo müssen wir hin? Müssen wir jetzt da einmal außen rundum wahrscheinlich, oder? Jetzt warte mal, was wir schon wieder komplett vergessen haben, ist Folgendes. Deploying motion tracker. Ja, mal einen Motion Tracker hier. Haben wir Minen dabei? Haben wir auch dabei. Copy. Planting mine. Watch your feet. Wenn wir die nämlich anlocken, laufen sie da durch die Mine durch. That's the plan. You know. Wenn wir Pech haben, laufen sie außen rundum, aber dann ist es mir auch wurscht. So, jetzt bewegen wir uns langsam. Vielleicht despawnen sie, dass wir uns irgendwie vorbeischleichen können. Drone spotted. trap as a Praetorian. Oh! Ach du verfickte Scheiße, jetzt sin mer gefickt. We're spotted. Jetzt sin mer wahrscheinlich tot. Let's rock! Grenade! Facehugger, watch out! Tango down! Ach du Scheiße, was kommt denn da jetzt, ey? Ach, das sin Facehugger, Alter. Xeno in approach! It's a drone! Kommen die da net um, oder was is denn mit denen? Praetorian on the way! Oh Gott, die kommen, die kommen, die kommen, die kommen. Oh Gott, die kommen. Oh Gott, die kommen von unten. Hurry up, squad! Nein, die kommen net von unten. Gott, wo kommen denn die überall her? Facehugger, watch out! Shit, that thing's for us. Let's rock! Praetorian on the way! Ah! It burns! It burns! Was is denn mit dem? Verballert halt net eure ganze Muni, ihr Trottel! Oh Gott, der Stress, siehst du, oh Gott. Es is wieder voll in die Hose gegangen, du. Frickin' lawnmower. Jetzt gehn mer da hinten um, in der Hoffnung, der kommt von hinten nimmer. Mir kommen bloß da um und eini. Ja, mir wären eh schon gejagt. Was is jetzt? Was hat's denn jetzt zerrissen? Focus fire on target! Shit, that thing's for us. Tango, straight ahead. More signals incoming. Da unten kommen mer durch. Facehugger, watch out! Oh Gott, da kommen Facehugger. Oh mein Gott. Move on. On it. Let's see what's inside. Hey, I found something. Looks like a data pad. Wie viel Dinger haben mer? Wir müssen in den Safe Room. Scheiße. Hurry up, squad! They lost your track, squad. Good job. Na, Moment, net! We're spotted! Wieso geht denn die Tür auf, wenn ich's zuschmeißen will? Bring them down! I hate that place, man. Jetzt fangen die erst zuschmeißen, Alter. Door secure. Jetzt hab ich ihm unter der Fähigkeit, hab ich ihm einfach die Tür zugeschweißt. Okay, leck. Kommt er jetzt außen rum, oder was? Weißt was, jetzt erschießen mer, jetzt leck mich am Arsch. Ich stell jetzt da das Ding hin. Und jetzt werden alle. Now that's what I'm talking about. Wenn, dann kommt's von oben, ihr Wichser. More signals incoming. Come on! We didn't sign up for this. Was is jetzt mit ihm? Der steht jetzt der da vor der Haustür und schaut dumm, oder was is mit ihm? Wo rennt denn der jetzt umeinander? Was is mit dem? Was is denn mit dem? Jetzt is er wieder da vor der Haustür! Was is mit dem Alien? Is das behindert? Jetzt rennt er wieder außen rundum. Ja, geh her jetzt, dann lass ich die Tür auf, du Arschloch! More signals incoming. Come on, team. Shit, that thing's Also, for us. We knocked them hard. Das Viech lauft absichtlich davon. Aber warum? Roger. More signals incoming. Jetzt kommt's wieder. Contact! They got our scent! Look alive! Bring them down! You like that, huh? Ja, der heilt sich wieder, der Wichser. Kann das sein? Müssen wir dem nachlaufen? Tango, straight ahead. Gehn wir mal nach. Take a breather. Watch that stress, squad. Scheiß auf deinen Stress, ich möcht's jetzt wissen. Das ist die letzte Runde, Alter. That gun is a frickin' lawnmower. Du Mistviech, du Beschiss. On it. Planting mine. Watch your feet. Mine's activated. Light 'em up! Incoming! Come on, team! Shit, that thing's for us. Ich check ja net ganz. Ich check net, was das Mistviech tut. Who else wants some? Ich tät's gern außerfinden. Hurry up, squad! High shock grenades! Tons of critters coming your way. Grenade! I'm out! Ha! In Mine eigloggt! Mistbixen, angeschissen, Motherfucker, Kackvieh! Und jetzt gehn mer in den Ruheraum. Ab in den Ruheraum! Here's your sample. So, Abflug. Vorher mache mer noch den. You wanna play rough, huh? Vergeltung. Die setze mer noch aus, dann schweiße mer zu. So. Weld that door. More signals. Dann is Ruhe. Kaputt is. Door welded. Gewaltiger. Ach, Scheiße. Jetzt hab ich wieder einen Schraubenschlüssel verkackt. Weißt, was ich sag? Deploying sentry gun. Wie viele Sentries haben wir? Zwei. Sentry almost ready. Ansturm kommt. Ich hab schon gespannt. Good job, squad. That was the last of them. Ich seh keinen Ansturm. Wo is der Ansturm? Die hauen mir jetzt halt die zwei Türen da kaputt, die Trottel. Ja, vielleicht können mer's aussitzen. Schauen wir mal. Machen wir das Ding auf? Nein. Können wir nicht. More signals incoming. Heilen wir ihn mal. Don't move. Gonna fix you up best I can. Ja, der Perobas hat schon zwei Traumas. Traumata, Entschuldigung. Here you go. Good as new. So, das nehmen wir. More signals incoming. Das looten wir. Der Gejagtstatus is auf halb. Und wenn das rote Alien-Symbol eintrifft, dann kriegen wir wahrscheinlich wieder so einen Charger oder was auch immer das ist. Das Level hat nicht mehr angefangen. Das ist ein bisschen ein Problem, ja. Ich merk schon. Das ist ein bisschen dumm. Du kannst dich schon ausruhen, tatsächlich, ja. Ausruhen. Ich mein, das geht nicht, währenddessen man gejagt wird. Ja, gut. Falls wir nochmal einen Safe Room finden, mit einer Tür zum Verschweißen, dann nehmen wir sofort her, um das Stresslevel zu senken. Werden wir jetzt da noch immer noch gejagt? Wahrscheinlich nicht, gell? Nein. So, Geschütz nehmen. Geschütz nehmen. Wo müssen wir überhaupt hin? Kann man da oben überhaupt rundum? Ich kenn mich doch kein Stecker nicht aus, ja da. Und da haben diese scheiß Facehugger. Das ist natürlich auch nix. Munition haben wir auch einen Haufen verschissen. Müssen wir uns da mal schnell ein bisschen dran, damit ich mich auskenne. Aber gut, kriegen wir schon. Schweiß noch durchbrechen. Schauen wir, da unten wartet Munition und ich glaub, da unten geht's weiter. Und dann, ich weiß nicht, wie wir da hinkommen sollen, aber wir werden schon rausfinden. Die Facehugger müssen wir mit der Granaten killen, das weiß ich noch, ansonsten dann gibt's keinen Alarm, glaub ich. Wenn ich das richtig verstanden hab, da ist Munitionskisten. Was ist da? More signals incoming. Roger. Let's see what's inside. Kann man da hinter? More signatures spotted. Sollen wir das in die Luft springen, oder? Alle springen wir das in die Luft da. Planting C4. Kommen dann die ganzen Alien-Mist? Oh shit, Alter, das sind voll viel da oben. Get down, it's gonna blow. Hurry up, squad! Come on, team! Safe position taken. Hast du das kapiert? Quiet. It didn't see us. Oh! Shit, they know we're here. Oh, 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 oh! Grenade! Let's rock! Check your vitals, squad. Suppressive fire! Tango down! Come on, we didn't sign up for this. We knocked him hard! Jetzt werden wir schon wieder gejagt. Jetzt kommt gleich der fette Wichser! Ich mag den fetten Wichser nicht da! Shit, that thing's far up. More signals. Nicht der Fette! Runner, hit it! I hate that place, man. Munition haben wir aber keine mehr! Okay, aber nicht mehr! Sharp, Marines! Praetorian in the area! Praetorian in the area? Oh Gott. Looks like they found us. Okay, Kinder, ich glaub, die Mission wird halt nix mehr. Ich sag's euch, wie's ist. Oh mein Gott, was kommt denn da jetzt alles? Alter, schau mal die Kurve. More signals incoming. Ja, vielleicht ist die Mission ein wenig ins Höschen gegangen. Come on, team. Ich versteck mich jetzt da irgendwo. Double time. Ich versteck mich jetzt, was nicht, ich geh jetzt da hinter so. Ah, mit dem Fetten sollte man eigentlich irgendwo kämpfen, wo ein wenig ein Platz ist. Ah, leck, wie soll man. Gehen wir jetzt da hinter. Machen wir so. Deploying sentry gun. So. Die kemmen schon. More signals incoming. Tu dich mal nicht hinunter, die kemmen schon. Oh ja, von oben is was unterwegs. Ob das is, der Fette da? We lost them. More signatures spotted. Check your vitals, squad. Gafft man. Oh, da unten kommt was. Ja, die Schlacht geben wir uns noch. More signatures spotted. Die Mission is gescheitert, das sag ich dir, wie's is. Kill it! Kill it! Light 'em up! It's seen us! Lauf! Move on! Lauf! Oh, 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 oh. Suppressive fire! More signals incoming. Einfach reinballern! Yeah, don't mess with me! Reloading! It burns! It burns! Alter, was kommt denn da jetzt? Nein! Nein! Oh! Ich weiß nicht, was soll ich machen? So viel kann ich gar nicht ballern! Do something! Achtung! Wir bringen sie, wie heißen's? Hicks und die anderen. Machen wir's wie im Film. Finger drauf, Hand zumachen. Ach, sie haben uns vorher umgebracht. Ich lehne jegliche Verantwortung für diesen Ausgang dieser Mission ab. Ja, da muss man nun mal. Das war von Anfang an, hab ich da gespannt, so, oh ja, fuck. Das war nichts. Aber was ich nicht ganz verstanden hab, was das Alien tut. Das is interessant. Mission gescheitert. Das is einmal mindestens, also einen Topf müssen wir uns schreiben. Ich schau dir mal das an, das sind ja dieses Jahr zuerst kein Topf. Da spielst einmal nicht mit der Birgerin, da spielst, sind wir nicht einmal dreistellig dieses Jahr. Der Wahnsinn. Da, der Shadowrunner war nicht dabei, das war der Grund wahrscheinlich. Meine sehr verehrten Damen und Herren, bitte pressen Sie F für unseren gerade verstorbenen Squad. Sehr schön. Immer noch ein unfassbar gutes Spiel. Immer noch. Mich tät interessieren, was das Alien kann. Das große Dicke. Und heut hören wir mal ein bissel früher auf und nicht erst um 11. Ich sag's euch, wie's is, ich schwitz wie eine Drecksau. Ja, Beastie Boy Noob, hahaha. Sprach er, nachdem er 78 Stunden im Spiel gehabt hat. Wow, und ich spiel's zum fünften Mal einmal in der Woche. Mister Backseat Beastie. Es hört übrigens nicht auf. Backseaten in Alien, Backseaten in DayZ, Backseaten in Eve, aber nix zu reißen. Herzlichen Glückwunsch, Beastie. Na, da flieg ich jetzt nicht ein. Wenn's da fliegst, dann hat's dich immer zerrissen. Das war schon irgendwie seltsam. Naja. Ich glaub, ich bin ein wenig zu spät gekommen. Mister Xandi, das glaub ich auch. Jetzt machen wir das Ding dazu. Ich weiß auf alle Fälle, was ich in der Sommerpause zum tun hab. Ich weiß auf alle Fälle, dass ich zwei Spiele hab, wo ich, wenn ich spiel, ich versuch ja immer in der Sommerpause von dem Kasten irgendwie ein bissel wegzukommen, dann werde ich mir Jagged Alliance und Aliens genehmigen. Sag ich dir, wie's ist. Sag ich dir, wie's ist. Schnallix schreibt: Ich bin raus, danke für die Unterhaltung, Triple F für die Mods, gute Nacht, hauen Sie sich hinein, auf Wiedersehen. Ja, Kinder, mal, bevor sie wieder alle schleichen, wenn es Ihnen gefallen hat, das war das letzte Mal Aliens, ich glaub, fünfmal gelangt. Und jetzt hab ich wenigstens, gut, morgen geht Diablo 4 Season an. Ich hab schon überlegt, ob ich einen Stream ankündige. Ich habe überlegt, aber dann hab ich gedacht, nein, ich möchte jetzt in Ruhe spielen. Ich möchte in Ruhe für mich, in meiner Geschwindigkeit, ohne Rumblören, ohne. Alter, was ist denn mit. Like nicht vergessen, ich meld mich auch noch nicht, Schrecker. Was ist, Alter? Austrian, es wird irgendwie immer gestörter als weniger gestört. Das muss aufhören. Das muss, ich weiß es auch nicht, wie ich es sagen soll. Der Dr. Fischer schreibt: Birger, ist es mittlerweile normal, dass so wenig Zuschauer da sind? Liegt's am Sommerloch oder daran, dass Twitch weg ist? Nein, es liegt am Spiel. Das beobachte ich schon seit dem zweiten Mal, dass wir's spielen. Jedes Mal, wenn wir das Spiel spielen, beim zweiten Mal 100 weniger, dann 200 weniger, 300 weniger, 400 Leute weniger. Ein bissel was von allem wahrscheinlich. Woher soll ich wissen, an was das liegt? Ist jetzt auch bloß da ein Stream. Mit Twitch, glaub ich, hat's nix zum tun. Es ist das heiße Wetter, es ist das Sommerloch, das spielt eine ganz große Rolle, glaub ich. Die größte Rolle, glaub ich, spielt das Spiel. Ich mein, am Montag waren auch, glaub ich, kurze Zeit einmal 900 Leute da. Aber es sind halt relativ ruhige Spiele. Das sind die Spiele, die die breite Masse meiner Community eigentlich nicht sehen will. Und das weiß ich. Darum spielen wir sowas nur im Sommerloch, da ist es mir scheißegal. Interessant wird's Herr Austrian, so schnell wird's nimmer so hoch. Ja, das möcht ich aber aa hoffen. Herr Austrian, ich weiß net, was ich sagen soll. Und weil meine Reaktion jetzt da so relativ gelassen war, wissen wahrscheinlich die meiste, der Austrian eskaliert in jedem Stream und ich weiß langsam nimmer, was ich sagen soll! Fix Letten haben da, Sepp! Ich möcht's hoffen, sagen wir's so. Jetzt bin ich dann sowieso einen Monat fort, dann is Ruhe. Dann is Ruhe! Ich weiß net, was ich sagen soll. Ich glaub, weil er 100 AC/DC-Fans vergrault hat. Ja. Wieso? Du bist doch aa net da. Wo nimmt denn der das Geld her? Weiß ich net. Du bist offensichtlich aa Österreicher. Frag ihn halt. Ja, er hat ja Österreicher und net Österarmer. Ne? Der Mandelgraum schreibt, aber Spaß macht's trotzdem. Ja, aber nur einem ganz geringen Teil der Community. Da passiert kein Blödsinn, die meisten verstehen das Spiel nicht, hab ich schon ewig gebraucht, bis ich's verstanden hab. Das ist mir schon klar. Und bei Jagged Alliance ist es ähnlich. Das ist einfach ein Rundenstrategiespiel, das ist recht langsam. Das ist normalerweise nix, was ich im Stream spielen tät. Es wird erst wieder interessant nach der Sommerpause. Ich sag's euch, wie's ist, wenn nach der Sommerpause an dem Montag oder am Mittwoch, wenn wir dann Starfield spielen, wenn da nicht 1500 Leute und mehr herin han, dann ist der Kanal am absteigenden Ast und dann schauen wir mal, wie's weitergeht. Dann weiß ich's auch nicht. Irgendwann vergeht mir auch die Lust dann dran. Ja? Also, wenn das jetzt wirklich der Nagel im Sarg war, dass uns Twitch aussperrt, das kann ich mir auch nicht vorstellen, keine Ahnung. Kann ich mir auch nicht vorstellen. Aber es ist jetzt ja das Gleiche. Wir haben ja über den ganzen Winter ewig lang haben wir 1000, 1200, 1500 und noch mehr Leute gewohnt. Und dann kommt der Mai, Juni, Juli und dann droppt halt das einfach auf 400, 500 Leute. Oder 600 waren's, glaub ich, letztes Jahr so im Schnitt, je nachdem, was wir spielen. Subnautica war ein ganz anderes Spiel zum Anschauen wie das hier. Was haben wir noch? Stray war eine absolute Perle, war ganz was anderes zum Anschauen als das hier. Wie es der YBO schreibt, ist einfach eine Kombination aus Wetter, Spiel und das war letztes Jahr nicht anders. Wir werden sehen. Wir werden sehen. Interessant wird's erst nach der Sommerpause. Da kann ich dann einigermaßen sagen, okay, irgendwas stimmt nicht. Und dann kann ich's auch nicht ändern. Was soll ich denn dann machen? Dann ist halt, wie's ist, das hilft eh nicht. Wichtig ist, dass du nie aufhörst, vor dem Tag graut mir schon. Naja, eines Tages kommt der Tag mit Sicherheit, aber ich hab nicht vor, aufzuhören. Aber sagen wir's jetzt einmal so, ich glaub, ich weiß jetzt nicht, weil's noch nicht passiert ist, wenn über den Winter der Durchschnitt von einem Jahr auf das andere von 1500 auf 300, 400, 500 fallen tät, ich glaub, das tät mich hart nerven und ich tät aufhören. Sag ich dir, was ist. Weiß ich nicht. Es sind immer noch ein Haufen Leute, um Gottes Willen. Und es gab eine Zeit, da hätte ich Leute dafür umgebracht, dass da 400 Leute im Stream herin sitzen. Aber man, wie soll ich sagen, man gewohnt sich halt dran. Es ist einfach so. Der Mandelgraum schreibt, ja, freilich, bei 69 Grad in der Bude freut's ja keinen da sitzen, außer dem Kern halt. Es tut ja auch jeder im Sommer normal was anderes. Ich sag's euch jetzt auch, wie es ist, wenn nicht einfach nur festgelegt war, ich für mich selbst und auch mittlerweile hab ich auch eine kleine Verantwortung euch gegenüber, gibt genügend Mitglieder da herin und was weiß ich, dass ich mich am Montag und Mittwoch da hersetz, dann tät ich jetzt nicht da sitzen, sondern draußen. Und irgendwas anderes. Rauchen höchstwahrscheinlich. Ja, aber was tust dann jeden Montag und Mittwoch um 20 Uhr? Dasselbe, was ich im Stream auch tue. Schon mal Kick probiert? Nein, die hab ich mir bloß angeschaut. Und da's da bloß Casino-Streams und nackerte Fotzen gibt, will ich da noch nicht hin. Soll jetzt eh das besser machen, irgendwann. Und ja, da war jetzt genau, wie ich's gesagt hab. 2 Wochen lang war's Gelaber um Twitch riesengroß. Es sind 2 Wochen vergangen, es interessiert keine Sau. Alle schauen weiter, alle streamen weiter. It is what it is. Ich hock im Keller bei 16 Grad, ich seh kein Problem, außer dass Bier gar wird. Ich kenn das aus eigener Erfahrung, wenn sich eine Tür schließt, öffnet sich woanders eine andere. Das tut sie momentan eventuell in meinem Leben sowieso. Wer weiß, was dann passiert. Ja? Kommt Zeit, kommt Rat und ich schmeiß jetzt 5 Euro ins Phrasenschwein. Kommt. Natürlich. Es wundert mich ja eh, dass das nach 6 Jahren immer noch so funktioniert. Aber gut, schau da, das nicht falsch verstehen, ich vergleich mich weder mit einem Gronkh noch mit irgendetwas, aber es gibt ja genügend ganz große und auch mittelgroße Streamer und Content Creator, die doppelt so lang dabei sind wie ich. und das immer noch machen und das immer noch geht. Ja, also immer noch, man hat immer noch Spaß dabei und ja, keine Ahnung. Weiß nicht, wie ich anders sagen soll. Aber der Drop is, glaub ich, hart. Also das, glaub ich, war schwierig zum Verkraften, wenn über den Winter der Zuschauerdurchschnitt auf so 300, 400 fallen tät oder 500. Weil's halt einfach, das war halt einfach von net mal einem Jahr war's das Dreifache, teilweise das Vierfache. Je nachdem, was wir spielen. Wir werden sehen. Nach der Sommerpause an dem Montag Plätschmatz, wenn Starfield kommt, wenn der Horror Oktober kommt, schauen wir, wie's da is, und dann werden wir's schon sehen. Und wahrscheinlich ändert sich gar nix. Das kleine Angstgefühl hab ich jedes Jahr in der Sommerpause, so in der letzten Woch. Oh, jetzt geht's dann wieder los. Hoffentlich is noch alles so, wie's war. Und der YouTube-Scheiß straft mich nicht ab, dass keiner mehr Meldung kriegt und keine Ahnung. Und auf einmal hocken halt wieder, bam, 1500 Leut und alles eskaliert eine halbe Stunde lang. Es is, it is what it is. Van Hindern, die hab ich übersehen, Entschuldige. Legendär. Gut Nacht und absolutes Pro. Mehr wollt ich gar nicht hören. So, und jetzt nochmal ein ganz spezielles Dankeschön an den Herrn Austrian HD. Jedes Mal seh ich diesen Betrag jetzt da nochmal und denk mir so, hab ich mich ausreichend genug bedankt? Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Herr Austrian, bitte seien Sie mir nicht böse, aber das ist einfach zu krass. Dass das einfach immer noch, ich versteh's nicht. Ich versteh nicht. Von ganzem Herzen Dankeschön. Damit werd ich in Urlaub fliegen. Dankeschön. Glaub, du hast mit der Community die Möglichkeit, das ewig zu machen, genauso wie Gronkh zum Beispiel. Es ist, du bist, ja, gut, schön, dass es jetzt jemand schreibt, weil so, wenn ich jetzt einfach sagen tät, dann hört es sich vielleicht ein bissel arrogant an, aber so ist es nicht gemeint. Der Fischer schreibt auch, du bist der einzige bayerische Mundart-Streamer, es gibt sonst keinen. Angebot und Nachfrage und jeder will dich sehen. Warum soll es plötzlich aufhören? Ja, weil irgendwann hat man sich abgeschaut. Ich kenn's ja auch von mir. Natürlich hab ich so meine Leut, denen ich zuschau und so, aber irgendwann hab ich mich abgeschaut. Dann schau ich das nimmer regelmäßig. Dann schau ich das einfach nimmer. Aber irgendwann dann schon wieder. Irgendwann hab ich's dann einmal wieder in die Empfehlungen drin und so. Aber ich stream ja hauptsächlich. Und das, glaub ich, wird mir zum Verhängnis. Sag ich dir, wie's is. Ich glaub, das, dass ich nur noch stream und fast keine Videos mehr mach, wird mir auf Dauer zum Verhängnis. Sag ich dir, wie's is. Aber ich mag's halt auch nicht mit Gewalt machen. Was soll das? So geht's mir mit dem Gronkh, schau den mittlerweile fast gar nimmer, weil's mir nimmer taugt. Ja, weil's dir einfach abschaust. Das ist ja ganz normal. Das ist also das Phänomen, glaub ich, von Bands. So, und manche Sachen ändern sich auch. Du lernst einen Content Creator auf eine Art und Weise kennen und der ändert sich zwangsläufig irgendwann, weil die Leute nicht jedes Mal dieselbe Scheiße machen wollen. Das ist bei Bands so, das ist bei Filmen so, wenn ein zweiter, dritter, vierter, fünfter Teil kommt, das wird auch einfach, das wird teilweise auch immer schlechter, vielleicht wird's auch gar nicht schlechter, aber du findest halt einfach, du findest Teil 1, 2 gut und dann hast du dich einfach abgeschaut. Das kann noch so gut sein. Sag mal von irgendeinem Film einen vierten Teil, der gut ist. Der Sprengi schreibt, Gronkh macht oft stundenlang nur noch Just Chatting. Wenn er mal wieder Trash spielt, schau ich schon wieder zu. Nein, ich mach auch, ich möcht ja auch mehrere Sachen über den Winter machen. Das mit dem Kosmos-Baukasten, das werden wir definitiv tun. Dann irgendein Lego-Ding wieder zusammenbasteln. Am Wochenende Spiele spielen als zusätzlichen Stream und so. Aber ich hab halt so die Befürchtung, wenn ich nimmer so viele Videos mach, oder noch weniger wie eh schon, oder genauso viel wie eh schon, weil es sind eh fast keine mehr, dann kommen einfach nicht neue Leute in die Community herein, was sonst schon immer der Fall war. Und wenn ich jetzt nur noch stream und das auch nur noch auf YouTube, da wo mich noch weniger neue Leute finden als auf Twitch eh schon, wo von 100 Leut da draufklicken, denken sie, Alter, ich versteh kein Wort und geh wieder. Und der eine, der Bayerisch versteht oder lustig findet, der bleibt dann hängen. Wenn das auch noch wegbricht, dann kann ich mir, glaub ich, dabei zuschauen selber, wie der Kanal einfach langsam diesen hier macht. Vielleicht ist er einfach langsam an der Zeit, ich weiß es nicht. Vielleicht ist es, ich weiß es auch nicht. Star Wars Episode 4 ist doch erste Klasse. Du Kasperl. Physiklabor mit Birger machen wir auch noch, oder? Das hab ich gemeint damit. Mit dem Kosmos-Baukasten. Genau, Birger macht jetzt TikTok-Matches. Man muss ja mit der Zeit gehen. Richtig. Richtig. Absolut richtig. Also bevor ich auf TikTok matche, wenn, dann mach ich TikTok-Matches nur, damit ich draus ein Video mach, um Mongos zum Verarschen. Vielleicht hab ich da auch mal Lust drauf, schauen wir mal. Aber ich muss ganz ehrlich sagen, ich freu mich jetzt riesigst auf diese Sommerpause. Es ist immer ein ganz großer Fehler, Aber irgendwie a gut, sonst dad ich's net so mache, dass ich wirklich a halbes Johr beziehungsweise 7 Monat fast komplett durcharbeit und keinen Urlaub hab. Ich hab dann kurz im Juni und dann einmal lang im August. Und das halbe Johr is schon lang. Also zwischen Weihnachten, Neujahr bin ich dann nochmal weg und dann aber das halbe Johr bis Juni. Das is schon lang und so ab Mai, Juni fangt's an, sich ganz schön zum Ziehen und dann wird alles einfach anstrengend irgendwie. Also sowohl da als bei der Arbeit, bei allem irgendwie. Und deswegen freu ich mich, der Endspurt in Richtung Sommerurlaub und Sommerpause und allem drum und dran, der is immer geil, der fühlt sich immer geil an, weil ich weiß, 2 Wochen noch, im Grunde, ja gut, 2,5 noch, aber auch da herin bin ich noch, ich bin jetzt noch 2 Wochen da im Stream und in 2,5 Wochen hab ich dann fast den ganzen August lang Urlaub und ja. Mein letzter Urlaub war am 5.1. Ja, meiner im Prinzip auch, aber ich bin an meinem Geburtstag immer nur eine Woch weg. Ich pfeffer halt meinen ganzen Urlaub im Sommer aus und an Weihnachten. Und ansonsten allweil dazwischen durch. Was sind TikTok-Matches? Ah, das mag ich jetzt nicht erklären. Da sitzen zwei Mongos nebeneinander und betteln in einer Community an zu spenden und wer mehr gespendet kriegt, hat gewonnen. Und wer dann gewonnen hat, der geht und sucht sich den nächsten und der andere, der verloren hat, macht dann meistens irgendeinen Scheiß. Also richtige, richtige Full-Retard-Scheiße. Ich frag mich, wer die Leute sind, die dann da drin sitzen und sich denken, ja, gebt's ihm Geld, gebt's ihm Geld, der sitzt einfach bloß da und sagt, gib mir Geld. Also, hä? Versteh ich nicht. Herr Türwanger, zu solch später Stunde noch schnell Mitglied werden. Was ist denn da los? Hi! Mortal, merci dir. Das ist für mich noch der größte, welcome to the squad übrigens. Herr Martin, ab in den Chat, habe die Ehre, Martin. Das ist für mich übrigens einer der größten Indikatoren, die da sind und Motivatoren. Die Mitgliedschaften, die da herin passieren. Das ist jetzt kein Gebettel um Mitgliedschaften. Ich möchte es einfach nur mal würdigen. Danke sagen. Das ist meine Hauptmotivation, dass ich gar nicht drüber nachdenke, aufzuhören. Ich wollt nur mal anmerken, ich weiß halt nicht, was passiert, wenn über den Winter der Zuschauerdurchschnitt auf 300 Zuschauer fällt. Keine Ahnung. Ich weiß halt nicht, ob ich da noch lang weiter tue. Ich glaub, dass es mir wurscht war. Wahrscheinlich war's mir wurscht. Dann ist der Hype endgültig vorbei, keine Ahnung. Streamen darfst erst aufhören, wenn dir keiner mehr die Kappel abkauft. Kappel sind übrigens schon wieder aus, komplett. Also auch bei Bavarian Caps sind sie aus, mittlerweile. Und ja, und solang da so viel Mitgliedschaften bestehen, die mir, also deutlicher kann man mir nicht sagen, glaube ich, dass jemand wirklich gut findet, was ich da tue, werde ich da weiter tun. Und wenn das, was ich mach, für diese Mitgliedschaften und die Leute, die so Mitglieder haben, wie jetzt da zum Beispiel der Wager, der Austrian, der Sprengi, der Borndelkramer und noch einige andere, sehr viele andere, sauber zu viele andere, wenn du mich fragst, die werden mir dann schon sagen, wenn's langsam abbiegen. Für das ist da, da hör ich vielleicht auch ein bisschen, die Kommentare fallen auch besser auf. Sag ich dir, was ist, die lese ich natürlich. Der Ika schreibt: „Also Birger, mal ehrlich gesagt, sie müssen das machen. Oder du machst es daheim und verlangst Eintritt.“ Das kann man auch mal, ja. Haben wir auch mal drüber überlegt. Nehmen wir uns Stadthalle, machen einen Livestream. Könnt ihr euch reinsitzen und könnt mir so zuschauen an der Leinwand. Herzlichen Glückwunsch. Ah. Jetzt kommt der Bahako noch daher. Warst du nicht schon Ewigkeiten? Das war jetzt, nochmal, das ist jetzt unfassbar wichtig. Das war jetzt kein, macht's gefälligst Mitgliedschaften, damit ich weitermach. Ich denk nicht drüber nach, aufzuhören. Ich bin sehr dankbar über jede einzelne Mitgliedschaft. Das war jetzt kein, das soll jetzt aber wissen. Ja. Das hab ich noch nie da. Das hab ich wirklich, ich kann mir viel von euch anhören. Ist mir auch scheißegal, was ihr labert, aber das hör ich mir nicht an, dass ich mich da einersitz und irgendwas da bettelt oder sonst irgendwas. Bahako! Welcome to the squad, ab in den Chat, Bahako. Das hat sauber krass nachgelassen, im Chat eine zum Scheißen, wenn jemand ein neues Mitglied wird. So. Liegt doch deine Adresse. Schwanzenwatch 2. Was glaubst du, wie viel neue Community dazukommt? Und Barne. Ja, wir brauchen mehr Barne. Ja, außerdem, wenn er jetzt Mitglied, soll man den X-Button smashen, wenn's ihm nicht gefällt, was ich da tue. Halt einmal! Herr Müller! Mit Blaulicht bitte! Der Bahako schreibt: „Na, ich war jahrelang Lurker. Ende letzten Jahres dann bisschen aktiver und jetzt hast du's einfach verdient.“ Aber wieso? Ich sitz doch bloß da, spiel Computer und laber irgendeine Scheiße. Ich werd's nie verstehen. Jetzt haben wir wieder so weit, dass einer nach dem anderen einschaut. Mister Bat Crazy! Du kriegst die Reverse-Tröt. Pass auf. Ja, das probieren wir jetzt mal und es funktioniert nicht. Ab in den Chat, habe die Ehre, Bat Crazy, danke für die neuen Mitgliedschaften. Danke aber auch an die alten. Küsschen aufs Nüsschen. Mitglieder-Only-Stream künftig immer am Freitagnacht. Das ist was, wie sie mich freigeschaltet haben für diese Mitgliedschaften, hab ich damals schon gesagt, wer das machen will, liebend gern natürlich, ist ja klar, da die liegen, um Gottes Willen, vielen herzlichen Dank, aber es gibt keine verdammten Extrawürscht. Oh, Miss Bat Crazy. Entschuldigung. Did I just assume your gender? Danke dir. Dapper auf die Täpf. So, gibt Mädels in der Community, die finden das lustig. Da dein Name Bat Crazy heißt, hoff ich jetzt einfach mal, du findest es auch lustig. So, wo haben wir stehen geblieben? Da gibt's keine Extrawürschtel nicht. Dass natürlich extra Emojis für den Chat gibt, dafür kann ich nichts, das steht halt YouTube zur Verfügung. Und eine kleine Extrawurscht, die gibt's bei mir auf dem Discord, gibt's einen extra Kanal, wo nur Mitglieder reinschauen können. Sag ich dir, wie's ist, da ist nie was los. Alle, die Mitglieder sind und ich und alle, die keine Lust Mitglieder sind, haben im normalen Chat ganz normal drin, wo's hiegehören. Ja, ganz extrem selten schreibt da mal irgendjemand was rein. Natürlich antworte ich da drin dann auch, weil ich das irgendwie als meine Verpflichtung sehe, aber das tue ich im normalen Chat in der Regel auch, wenn mir jemand was schreibt. Immer. Mit den Mitglieder-Only-Streams hockt der Birger dann nackert vor der Kamera. Ja, die findest du aber dann bloß auf OnlyFans. Und da kostet dann die Minute 1,99. So, jetzt meine ich, schleicht wir uns. Friends of the Sun, ich bedanke mich ganz herzlich fürs Zuschauen. Wer noch kann, smasht den Like-Button. Das, wie gesagt, es ist wichtiger denn je, weil sonst sagt YouTube irgendwann Metal off. Vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Nochmal ein ganz, ganz, ganz großes Dankeschön an die ganzen Donations. Es ist halt nicht ganz so eskaliert, bis auf einer wieder mal! Danke für die neuen Mitgliedschaften, danke für die alten Mitgliedschaften und jetzt wird langsam das Tierche härter als vorher gebracht. Das ist ja schon wieder Drucker. Wie geht denn das eigentlich? Vielen herzlichen Dank. Ich wünsche euch vorab ein schönes Wochenende. Ich weiß nicht, da haben noch 2 Tage hin. Weiß ich schon. Anderl, merci für den Zwickel. Mundart-Stream und herzhaft lachen ist Gold wert. Sehr schön. Ich hoffe, Sie konnten lachen. Das krieg ich schon gar nicht mehr mit. Ich sitz einfach bloß da, laber irgendeinen Scheiß und wenn du daheim lachen musst, dann passt das. Aber wir können noch mal aus der Schüssel saufen. Das hab ich eigentlich ganz lustig gefunden. Aus der unsichtbaren. So. Hashtag Greenscreen-Schüssel. Und jetzt da ein großes, großes Dankeschön. Vorab ein schönes Wochenende. Mir sehen wir uns Sonntag, die neue Podcast-Folge. Mir sehen wir uns nächsten Montag mit einer weiteren Runde Jagged Alliance. Ich wünsche, wir werden eventuell im Discord vielleicht ein bisschen in Kontakt sein. Morgen startet um 17 Uhr die neue Diablo 4 Season. Wer da wieder mitspielt, findet euch vielleicht zusammen übers Discord, keine Ahnung. Für das haben wir gemacht. Und ich werd wahrscheinlich auch ab 5 einisuchten, aber diesmal ohne Stream. Hab mir gesagt so, diesmal, na, na, ich möchte mal für mich alleine und in Ruhe spielen. Und ich hab richtig Bock. Schauen wir mal. Sie haben zwar ziemlich viel kaputt generft, aber ich glaube zu wissen, warum. Das erzähl ich euch dann, wenn ich recht gehabt hab. Und jetzt schleicht euch ins Bett. Vielen herzlichen Dank. Abflug jetzt. Hashtag Strapse, Hashtag Greenscreen-Eimer, Hashtag Salzeislösung. Und jetzt schleicht euch! Hi! So, jetzt hab ich total angesäufert von oben bis unten. Kein Wunder, dass die Tröte da nimmer rausgeht. Und jetzt verpisst euch. Hab ich die